Scheiße voll am Geist. Bukkake. Du Vollidiot. Ist der Stuhlgang von einem Geist. Braucht's nicht googeln. Bukkake ist der Stuhlgang von einem Geist. Von einer, ich krieg einen Vogel, Alter. Oh Gott. Okay, in dem Sinn fangen wir. Leck, Alter, ist keine Ahnung. Wenn's vor dem Stream so viel Scheiße geredet wird, dass ich einen Schlaganfall krieg. So leise er ist. Was? Ich bin leise! Ich weiß nicht, aber ich weiß nicht. Bin nicht ganz sicher, ob ich zu leise, zu laut, so, findest gut, schlecht oder geht so? Gut, schlecht oder geht so? Hallo? Hallo? Oh ja, was ich auf alle Fälle vergessen hab herzurichten, ist Folgendes. So, das brauchen wir auf alle Fälle. Netzen. Aber reinnetzen. Trinken wir lieber nochmal. Schön das Goscherl ausschwemmen, ne? Goscherl ausschwemmen. Habe die Ehre miteinander, ich bin's, der Birger, an diesem wunderschönen Montag. Lieber, haut dritt! Auf ein gutes Spiel oder fünf oder sechs schlechte, wer weiß das schon. Habe dritt, ich bin's, Birger, danke dir an diesem wunderschönen Montagabend um 20 Uhr mit noch einer Runde FIFA 20. Der Volby Squad muss aufsteigen. Kennst? Der muss aufsteigen jetzt. Aufsteigen muss er. Und dann kann ich die ganze Bagage schon wieder beruhigen. Dann tun wir was anderes. Ja, dann ist FIFA wieder klar. Oder vielleicht dazwischen drin irgendwann einmal nochmal. Oder mit der ganzen Bagage mal in privater Natur, so wie wir das letzten Mittwoch auf die Nacht noch da haben. Allerdings, wenn wieder zwei, drei Leute drin hocken, die offenbar 40 Promille in der Fotzen haben, dann geh ich einfach. Weil es unaushaltbar ist. Ich sag's euch freiweg aus, es ist unaushaltbar. Unaushaltbar. Ja, machen wir's doch ganz klassisch. Jetzt pass auf. Habe die Ehre an der Michi aus der Oberpfalz, an den Manfred, an den Florian, an den Miss Vaping, habet an den Herrn Piller, an den Kilian, an den Herrn Baumgartner, an den Himmelwolf, an den Jogi, an den Retterband, an den Fegert, an den Herrn Rupp, an den Herrn Rainer, an den Breselfest, an den Anonymous, an die Antonia Eschbach, an den Chris, an die Isabella, an den Christoph, an den Paul SSV Ulm, an den Herrn Ravitzer, an den Jojo, an den Herrn Brassel, an den Crazy Boss Hero, an den Michael Händler, an den Blauarschbube. Der war vor 2 Jahren schon lustig. An die Lima, an die Breselfetzen haben wir schon gehabt. An den Molotow, an den Herrn Kuntinger, an den Herrn Sturmvoll, an den haben wir auch schon gehabt. Hab ich alle schon gehabt. Das ist aber schön zum Singen. Wenn ich anfange zum Grüßen, dann flippt der Chat aus. Hey, was? German Wax, Max oder Hex? Ich weiß nicht, aber vergelt's Gott für den Zwickel. Habe. Das scheiß Jagdhörndl war der beste Einfall, den ich jemals hatte. Ich klopfe mir selber auf die Schulter. Ob euch das gefällt oder nicht, ist mir scheißegal. So, jetzt muss ich mal hier die Linie korrekt einstellen und dann. So, für alle, die es wissen wollen, heute in der Woche, mein ich, spielen wir Visage. Kann passieren. Außer wir spielen dazwischen noch den langen Tag, das weiß ich noch nicht. Das werden wir dann einfallen lassen. Hopp, tritt! Aufsteigen! Herr Jodl, vergelt's Gott für deinen Zwickel. War Zwickel? Ja, doch, war Zwickel. Dann nochmal Special Greets an den Herrn Sam Chrome Mike, an den Maxl, an den Herrn Händler, an den Herrn Gutenberger, an den Herrn Lotter, weil's so fleißig in den Chat einballert, ja. Ja. Ich weiß, dass die Leute auf Visage warten. Meinst nicht, dass ich das auszögert bis auf den Tod? Ich tät's gerne an Halloween spielen. Ja? Ja, Allerheiligen ist da so ein geiler Zeitpunkt. Da haben wir letztes Jahr auch das erste Mal angefangen, mitten unter der Woche, mal mit, schon wieder ein Jahr her, möchtest du mich verarschen? Mit, fuck, wie hat's denn geheißen? The Evil Within 2. Das haben wir letztes Jahr an Allerheiligen gespielt. Weiß ich noch, weiß ich noch. Dass das schon wieder ein Jahr her ist, also nicht ganz natürlich, aber 11 Monate ist es ein bisschen beängstigend. Der Birger, du alte Elevator Remsheim. Ich weiß nicht, was ein Elevator Remsheim ist, ich hab keine Ahnung. Ich weiß nicht. Machen wir ein How to Halloween. Also How to Halloween ist ja eigentlich unserer Kultur so weit entfernt, dass das nix in meine How-Tos verloren hat. Ich wüsst ja gar nicht, was zu Halloween zum Verzählen gibt. Wohl net. Irgendwas dät mir schon einfallen. Aber lustigerweise hab ich heit. Der Kuntinger! Spiel uns einen! Drop the bass. Merci für den 2,29, Herr Kuntinger. Ich hoff, das genügt Ihren Ansprüchen. Ich hab heit tatsächlich fertiggestellt ein How-to. Jetzt muss ich's bloß schneiden. Ich muss bloß schneiden. Ich schau, dass ich's bis Sonntag fertig krieg. Ansonsten kommt's am Sonntag in der Woch. Es dauert nämlich ziemlich lang. Und es ist eine einfache Sache, aber ich hab's wieder unnötig kompliziert gemacht, aber weiß es eh, wie's ist. So, für alle, die sich schon wieder beschweren, wir haben ja immer erst einmal 10 Minuten. Da finden wir uns alle ein. Jetzt holt euch einmal eine anständige, eine Halbe oder ein Paulaner Spezi oder was weiß ich was jetzt. Und dann lehnen wir uns zurück und dann werden wir mal sauber heit mindestens einmal von den fünf Spiele, die wir ungefähr so in den 2 Stunden schaffen, einmal zwei gewinnen. Ja, die werden wir die erst einmal hinkriegen. Und wenn wir nämlich dann in den nächsten 5 Jahren Mittwoch in der letzten Session nochmal zwei gewinnen, oder ein, wie viel müssen wir überhaupt gewinnen? Drei? Weiß nicht, ich muss grad mein, hoppala. Ich muss meine Kamera ein wenig richten, Moment. So, ja, wird schon passen. In was für eine Liga willst du denn aufsteigen? In die Hamiglas? Ja, in Keller-Hamiglas. Weiß auch nicht. So, erstmal Special Greets an alle Twitch-Zuschauer. Ab in den Chat. Ich bin ein Rasensprenger. Hirndiebe! Vergessen, ich bin der. Wahrscheinlich. So, liest er das nicht vor? Ah ja, das geht erst ab irgendwann, bitte. Das hab ich mir umgestellt. Egal. Spielst du The Last of Us 2? Ja, ich tät gern. Ich würde gern, aber ich hab keine PlayStation. Und mir widerstrebt so massiv, dass ich mir PlayStation 4 kauf oder eine Pro kauf, wenn nächstes Jahr die Fünfer kommt. Relativ wahrscheinlich. Da kauf ich mir nicht nur eine 4, ich weiß es auch nicht, aber ich werd müssen. Herr Bayer! Kennen Sie mich noch, Herr Bierger? Herr Bayer, Schande über mein Haupt. Wahrscheinlich schon. Irgendwie ja. Dann die Namenskombination, sagen wir, aber Martin Bayer ist jetzt auch nicht das Unikat Level 9000. Du weißt auch nicht. Was wir auf alle Fälle spielen werden, ist, wir haben ja gestern oder vorgestern hat mich eine sehr erfreuliche Nachricht erreicht, nämlich, dass Red Dead Redemption 2 für den scheiß PC kommt. Bloß bin ich unschlüssig, ob das im Stream machbar ist mit bloß zweimal streamen. Jetzt kommt gleich wieder, ja, da musst du öfter streamen, bla bla bla. Vielleicht tun wir das tatsächlich sogar, dass wir am Dienstag auf die Nacht einen Stream einhauen und dann haben wir 6 Stunden in der Woche. Vielleicht fangen wir auch in der Zeit einmal um 7 an bis um 10, dann haben wir schon 9 Stunden in der Woche. Da kann man Red Dead Redemption, kann man durchkriegen. Aber dann wird's auch langweilig. Da ist die Standardstück. Eben! Der hat sich mit Stolz. Ah. Jetzt weiß ich schon wieder. Das muss ich natürlich dazu sagen. Ich glaube, wir sind diese Merkerkinder. Ich weiß nicht, aber mir vergelt's Gott für den Zwickel, Alter. Und da hätt ich voll Bock drauf. Also auf Red Dead Redemption, natürlich hab ich Bock auf Red Dead Redemption, aber die durchschnittliche Playtime von dem Spiel ist halt bei 40, 50, 60 Stunden, wenn du nur die Hauptmission spielst. Und nach Adam Riese sind das dann 30 Streams. Und nach Adam Riese, geteilt durch zwei, sind das 15 Tage. Geteilt durch, das sind 7 Wochen. Dann spiel ich mir 2 Monate lang bis nächstes Jahr Red Dead Redemption, das tun wir nicht. Gönnst dir einen Gustl oder zwei, geht auf mich, vergelt's Gott für den Zwickel, 21. Peter Lustig, Herr Kagel! Oh, Herr Kagel, weiß ich auch noch. Herr Kagel, lang nicht mehr gesehen. Der, bin auch wieder da. Bist du ein bisschen mal weiter so. Herr Kagel, da braucht's mir nicht den Zehner herschmeißen, Alter. Der bin a wieder, du bist der Beste und mach weiter so. Oh, das hat sich sogar gereimt. Herr Kagel, welcome back und merci. Ja, jetzt chillt's einmal. Servus, ich weiß nicht, was ich schreiben soll. Ist ja nicht so schlimm. Himmelwolke, vergelt's Gott für den Zwickel, sag ich. Okay. An den Herrn Peter Lustig. Ich schau mir momentan, das ist jetzt kein Witz, nicht? Momentan, ich hab die beste Einschlafsach der Welt wiederentdeckt, weil ich bin damit groß geworden. Normalerweise, viele Leute schauen sich an Bob Ross an, zum Einschlafen, ja, mit seiner beruhigenden Stimme und so einem Scheiß, bla bla. Aber was mir ich seit ungefähr einer Woche schon eigentlich anschau, oder seit einer halben Woche, ist Löwenzahn Classics. Weil grad der Herr Peter Lustig eine Donation da lassen. Danke übrigens. Und da denk ich mir so, Alter, und das sind Folgen aus die 80er und aus die frühen 90er. Löwenzahn Classics halt. Heilige Scheiße, da war die Welt noch in Ordnung, Kinder. Da war die Welt noch in Ordnung. Weiß ich jetzt aa net, was ich sagen soll. Und ja, Isabella, weil ich's grad les, da hast du recht, das tut die Birgerin immer wieder mal. Schaut sich en Pumuckl an. Ey, wie dermaßen lieb und teilweise saulustig. Scheiße, wir haben mehr weg auf, ey. Du bist doch eh schon Mitglied, lass doch bei denen, das gelangt doch überall hin. Merci dir. Der Pumuckl wird dermaßen lieb und teilweise sarkastisch lustig der kleine Motherfucker ist, ist unfassbar. Unfassbar. Weiß ich aa net. Also keine Ahnung, für den Pumuckl gibt's beide Daumen nach oben, für Löwenzahn gibt's beide Daumen nach oben, für die Sendung mit der Maus gibt's beide Daumen nach oben und für den Bob Ross gibt's beide Daumen nach oben. Ja, das sind so richtige Sendungen aus die 80er, teilweise aus die 70er. Real. Scheener Gruß aus Dachau, der Schorsch. Der Schorschi, vergelt's Gott für den Fünfer, Alter, und scheene Grüße nach Dachau. Und nee, na, spar dir deinen schlechten Dachau-Witz, Birger, spar dir den einfach. Spar dir den einfach, weil sonst stempeln die Leute wieder alles unter den Shop. So, irgendjemand wirft schon wieder mit Geld, wo keiner was sagt. Kinder, ich tät Folgendes vorschlagen. Wir absolvieren jetzt mal unser Debütspiel für heut und zocken mal ein wenig ein ins Viech. Jetzt mag ich bloß schnell schauen, wer das war, wenn's wieder net angezeigt hat. Wenn das jetzt wieder der Smurf war, den seine Donations werden schon seit 180 Jahren nimmer angezeigt. Ich weiß net warum. Wie narrisch. Nein, das war der Flo! Flo! Deri, hast die neue Synchro vom Vollgerät zur Greta Thunfisch schon gesehen? Ist saugeil. Hab ich schon gesehen, ja, aber sowas, keine Ahnung, das läuft an mir vorbei. Ganz ehrlich, ich find Synchros nimmer lustig. So 2011. Keine Ahnung. Stört es die Birgerin net, wenn du trötest? Jo, sogar massiv. Aber sie nimmt's hin. Ja, sie nimmt's hin. Ja, ich nimm auch sie hin. Was geht? Oh, ups, Hashtag, Hashtag. Mister Smurf. Ja, aber jetzt geht's einfach mal wieder. No Smurfland, jetzt geht's. Ich weiß nicht, warum das ab und zu nicht angezeigt wird bei dir. Aber der Flo hat noch einen kürzeren Namen wie du, den hat's auch nicht angezeigt. Flo, Smurf, merci. Wir spielen jetzt. Freunde der... Warum geht da schon wieder nix? Dann möchte ich aber auch. So, ich muss sowieso ein Spiel nochmal zumachen, weil ich schon wieder mit der Maus drin bin. Und das Risiko geh ich nicht ein, dass wieder ein Controller angezeigt wird. Meine FIFA-Pros kommen. Moment. Da zugemacht, blub, blub die Nase, blub die Nase. Den hab ich nämlich letztes Mal gegangen bis ins ganz letzte Menü und geh dann mit dem Controller wieder rein und es ist nicht gegangen. Pumuckl, ach wie schön, Gott, ist das lang her. Musst du mal wieder anschauen, ohne Scheiß. Das gibt dir so einen dermaßenen Kindheitsflashback, dass ganz aus ist, wenn du das schon lange nicht mehr angeschaut hast. Let's Play Epic! RDR 2 Story ist perfekt für den Streamer. Allein Grafik, Story und Landschaft. Freu mich drauf. Anspielen werden wir's auf alle Fälle. Und je nachdem, wie gut das wirklich ist und wie gut das auch dann bei euch ankommt, werden wir's weiterspielen, fertig spielen, keine Ahnung. Vielleicht ist es so gut, dass es mich so ansuchtelt, dass wir jeden Tag, Montag bis Donnerstag von 7 bis um 10 3 Stunden streamen, wer weiß das schon. Aber ich mag halt auch nicht, wie soll ich sagen, ich mag das tät ich nämlich schon lang, wenn ich mir nicht was denken tät dabei, dass wir mir Montag, Mittwoch streamen und dann eine Pause drin haben, weil ich dann glaub, dann werdet ihr des Birger-Streams überdrüssig. Ja, der harte Fankern bei euch drin natürlich wahrscheinlich nicht, dem ist das egal. Und wenn ich 12 Stunden am Tag streame aus meiner Unterhosen, keine Ahnung, dann schaut es euch wahrscheinlich auch. Aber ihr wisst, glaub ich, schon, was ich mein. Ja? Soll ja doch, soll ich sagen, es freuen sich so viele Leute auf Montag und Mittwoch, dass das, glaub ich, verfliegt, wenn das jeden Tag der Fall war. Ja, weiß ich, wie es anders ist. Weiß jetzt auch nicht. Da, jetzt umdrehen, reingezockt ins Viech. Geht jetzt da was? OBS, mach das Spiel jetzt hin. So, geht doch. So. Warum ich übrigens in meiner Statistik da hinten so 1 Prozent gelb Torwart drin hab, das weiß der liebe Gott. Vielleicht, weil das Spiel weiß, dass ich Birger die Krake bin. Die Krake. So. So mag ich das. Ja, da haben auf alle Fälle schon Leute, da haben auf alle Fälle schon einmal Leute am Start. So. Vorher hab ich übrigens auch schon jemanden aus dem Spiel auskicken müssen, weil der Verein ist übrigens nicht mehr offen. Ihr kennt euch, ich glaub, man kann da Bewerbung schreiben, dann kommt die Nachricht zu uns, dann müssen wir euch mit aufnehmen. Ja, is en Boy, servus Birger, ich hab mir letzte Woch ein neues Auto gekauft, aber die 71 sind hier. Merci dir. Weil bald deine 71, dann geht dir der Sprit aus, dann kauft en sauberen Chevrolet Pickup, der eigene Tankstelle hinten noch hinzieht. So. Regel Nummer 1. Niemand steht in der Verteidigung, niemand spielt en Torwart. Dann Kimi sagt das noch net einmal, schaut euch die Aufstellung an. Ja, da muss ich. Ah, schau mich net so an. Martin! Okay, gut. Psst. Merci dir. Lex TV, aus, aus, Tor! Wer umeinander trollt, kriegt en Kick und kommt nie wieder in den Vollbier-Squad. So. Jetzt weiß ich's auch net. Ich sag's euch ganz ehrlich, wie es is. Zwei neue Namen. Der Namenlos und der aggressive Noob und Lex TV, du bist kein neuer Name für mich, aber in FIFA bist du ein neuer Name. Probieren wir's einmal so. Ich hoff, der Punch, der Samcro und der Chrissy sind mir nicht böse. Ja, aber das wird allweil so sein. Wir wechseln durch. Die nächste Runden seid ihr drei, möchte ich euch auf alle Fälle auf dem Feld stehen sehen. Fertig. Und neben mir, wer ist denn überhaupt Leader? Padre, du kannst loslegen! Neben mir ist der Next Patrick. Er und der Genpetten, der grad Mittelstürmer ist, haben noch Manager quasi innerhalb des Vereins. Das werden wir auch noch an ein paar Leute verteilen. Ich glaub, der Chrissy ist jetzt mal dabei. Der Sam Crow ist eine vertrauenswürdige Person auf alle Fälle. Der Punch auch. Eigentlich, ja, die haben jetzt mal die gleichen da. Eigentlich kann fast auch jeder eigentlich Manager haben. Ich bin halt auch net allweil da. Und dann könnt ihr das regeln, wenn jemand beitreten möchte oder nicht. Wir machen auf alle Fälle keinen öffentlichen Verein mehr. Ich hab übrigens ein zweites Trikot gemacht bei uns. Du musst mir herzeigen. Was, ja, wir haben die Zeit nicht. Soll ja Leberkassemmel sein, aber das schauen wir uns im nächsten Spiel an. Oh, los geht's. So, Controller geht. Geht. So, ist Spiel laut genug? Ich hoffe. Alter, wo geht denn der schon wieder hin? Alter, was war denn das wieder? Birger, da bist du schon wieder besoffen. Moment. Dann nehmen wir ein bisschen Anlauf, so, was haben wir eigentlich für eine Schuhgröße beieinander? 58. Warum tut denn der so komisch schnalzen? Du sollst hinschießen, du Trottel! Wenn da schon wieder irgendein Tasten klemmt oder sonst irgendwas, dann krieg ich wieder einen Vogel. Special Greets an. Hoppala, muss mich konzentrieren. Warum haben die anderen so. Oh, ich hab einen Ball. Warum hab ich einen Ball? Müssen wir uns konzentrieren. Ich mag endlich aufstehen, Kinder. Ja, solides Passspiel, das mag ich. Solides Passspiel, das mag ich. Herr Meier, servus, Birger, für mich morgen die Kick. Oh, die Kickers waren auch geil. Oder Mila Superstar. Mila kann lachen wie die Sonne über Fujiyama. Mila kann machen, was. Früher war sie krank und schwach, doch das ist vorbei. Heut ist sie ein Volley-Ass. Und weiter weiß ich nimmer. Aber die Melodie weiß ich noch. Ist fragwürdig, warum ich die Melodie von Mila Superstar kann, aber die von die Kickers nicht. Fragwürdige Scheiße, fragwürdige Scheiße. Nee, nicht gut gespielt. Ball geht ins Aus. 60er-Trikots sind langweilig. Weißbier-Trikots sind der neue Shit. Wo bin ich überhaupt? Da bin ich. Die kommen einmal aufs Tor! Einmal! Und da ist er drin! Was mit, fickt euch, ihr Schweine, rosanen Spackos! Fix mei, aller Stahlen, 17 Mal in Fotzen geschissen! Naja, gut. Jetzt sind wir der Vollbier-Squad, wir sind hart im Nehmen. Wir gewinnen mal mit einem und zur Not 10. In echt, wenn's dir mal so eindroschen hättest, hättest du ihn in der Mitte auseinandergehauen. Der aggressive Noob. Der hätt auch sagen können, wenn's grad aus dem Mann laufst, dass das. Oh ja, ja, gute, gute Sach, gute Sach, gute Sach. Schöne Idee. Schöne Idee. Wieso hat da schon wieder irgendjemand eine Frauenfrisur am Schädel? Was ist das? Aggressiver Noob, das ist alles bloß nicht aggressiv. Wenn du aggressiv sein möchtest, brauchst du Hulzglatzen. Sauni Hulzglatzen! Im Stadion Zinten! Ich bin ein Brasensprenger. Ich kann gar nicht schauen, tut mir leid, aber merci. Janik W., vergelt's Gott, ich kann's nicht lesen. Grüße von mir, Grüße von mir auch. Jetzt fangen wir wieder eins. Ach, der Psiffer. Wieso gehst du nicht zum Ball? Alter, ich krieg einen Vogel. Ich krieg schon wieder den totalen Vogel. Das Spiel ist so anstrengend, Alter. Das ist so anstrengend, das Spiel, lieber 40 Horrorspiele hintereinander. Lau! Wow, das ist alles. Das war Maßarbeit, da hat nicht viel gefehlt. Da haben sie Platz, jetzt vielleicht der Konter. Zur Not grätscht mer's um. Einfach da brauchst du. Alter, wie viel verficktes Dusel kann man haben? Jetzt dauert dieser Stream eine Viertelstunde! Kruzifix! Alter, mit Mietsman. Stop it! Hab zuerst! Wo ist mein Platzerl? Ja, hab zuerst. Is nur a Platzerl in deinem Team frei? Da ist für jeden ein Platzerl frei in diesem Team. Er zeigt ihm die gelbe Karte. Da geht's gut, Mister Meatsman. Ich mag mich schon gar nicht mehr beschweren über diverse Beträge. Sie wissen, von was ich spreche. So, kommen wir jetzt mal hier. Standard, rein damit! Was, ich bin ja abseits, du Affenarsch! Was macht er draus? Und jetzt die Chance. Ah, komm, halt doch dein Maul! Der Gegner kann ihnen einfach nicht viel entgegensetzen und sie überzeugen auf ganzer Linie. Jetzt wird's gefährlich. Jetzt vielleicht. Sie machen diesen Ball nicht frei. Gerade eben in dieser Szene, also, das ist nicht zu glauben. Jetzt kann er den Ball reinbringen. Ja, Flanke kommt kurz. Keeper geht gut. Schlechteste Flanke ever, Birger, was tust denn? Ja, so schlecht war's gar nicht, Ecke rausgeholt. In der Ecke kann sogar der FC Ganacker ein Tor schießen. Gib ihm! Ha! Regt sich da grad einer mit Zopf über einen Männerdutt auf. Das ist kein Männerdutt, was die Tussi da vorn dran hat, sondern einfach bloß ein Tussi-Dutt. Gibt einen Unterschied zwischen. Oh, oh, oh. Schöner Pass. Klasse Pass. War abseits, ich hab's genau gesehen. Ich bin ein schier Spacken. Ich bin ein schier Spacken. Der Chat hängen geblieben, ich wollt ihn korrigieren. Geht's außer. Sind wir 3:0 hinten, geht's aus. Ich hab Scheiße gebaut. Entschuldigung. Ich bin aber auch schon wieder, okay, wurscht. Was sollst du denn da schon wieder sagen? Haben wir 3:0 hinten. Was ist denn das aber, ey, ganz ehrlich. Was ist denn das auch für eine Scheiße, wenn man aus dem Spiel raustappt, wenn ich's eh schon im Window-Mode laufen hab, dass die aus dem Spiel raushaut? Ey, ohne Scheiß, dieser Drecks-Hurenverein. Ganz ehrlich. Ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll, wie dermaßen unterentwickelt dieses Spiel eigentlich ist. Ich hab vielleicht zur Auswahl 15 Dressen. 15. Ich kann nicht einmal meine Hosen separat farbig auswählen. Aber 5 Millionen Fußballschuhe, ja, die sind wichtig, weil die kann ich kaufen. Kruzifix! Scheiß schlechtes Drecksspiel! Da! Aggressive Noob! Raus! Chrissy Head rein! Ja, ich bin Programmer, ich brauch Spiel. Mister Aggressive Noob. Mister Aggressive Noob. Ich würde Sie gern für den Chrissy Head eintauschen. Wenn das nicht passiert in ungefähr 30 Sekunden, muss ich leider jemanden kicken. Also die ersten zwei Tore waren völlig, das erste vielleicht grad, das zweite war völlig lächerlich, das dritte ebenfalls. Ah, Herr Sawyer. Schee gsehn. Wollt ich heit sowieso schun mol. Bei so was. Ja. Wieso kann ich, was? Ja, ich sitz im Fenster, Alter, spiel a bissl Fußball. Mit weg! Gut, noch was anderes. Nein! Nein! Wenn von sich die Affenärsche net fertig mache loss. So, kann ich jetzt die Logos da oben a wenig verschieben? Moment. So, stelle mer das Birger da a bissl runner. Zack, dann kennt ihr nämlich die Zeit in-game lesen. So, Mister Aggressive Noob, Sie haben lange genug Zeit gehabt. Auf Wiedersehen. Kruzifix, ja, ich scheiß mir selber mal, ich mein, Chrissy hat auf dem Dings seinem Platz sehn. Aggressive Noob, ich kann's aa net ändern, wenn's net hörst, dann hilft's halt net. Aus Verein entfernen. Außerdem, da, wie dieser Männerdutt is, Alter! Was das für ein Männerdutt? Schau dir mal das an! Das ist der Typ, das ist irgendein Typ von die, wie heißen sie denn? Ey Junge, verrückter Mongo. So, Chrissy, jawohl. Dann Chrissy, bin ich mir net ganz sicher, bin mir net ganz sicher. Der Punch und der Chrissy. Der Punch und der Chrissy. Hat sich ja net eigentlich im Sturm ganz fest. Oh, der Heini is beigetreten. Welcome back, du warst aa oft dabei schon. Ich weiß das, ich weiß das. Ja, ja, ich weiß das. Was, ein Ingame-Ton leiser? Warum denn das? Warum denn das, Digga? Küss dein Auge, Brudi, ich mach mi einfach lauter. Der New Kids heißen's. Ja, genau, richtig, richtig. Ja, keine Ahnung, dann namenlos. Okay, Heini, du bist grad erst gekommen. Ja, ich bin mir net ganz sicher, wenn's ihr das vielleicht hinkriegt mit dem Punch und der Chrissy, die waren vorhin eigentlich ziemlich stark. Wer mit ihnen zwei oder mindestens einen tauscht, is mir eigentlich wurscht. Kriegen Sie's hin, Mister Chrissy, rechter Flügel. Passt, Herr Genpatten in die Mitte und dann lassen wir's so. Das is in Ordnung so, tät ich sagen. Das is in Ordnung so. Druckst du auf Start, los geht's. Los geht's! Was, im Spiel hört man mich net? Wieso net? This doesn't make sense. Bist du 60, is wie so oft gefragt, was is mein Lieblingsverein? Was is mein, ich hab keinen Lieblingsverein mehr. Der Fußballsport an sich is eine dermaßen geldgetriebene Drecksscheiße, mit der ich nie wieder was zum tun haben möcht. Nie wieder. FIFA spielen is was anderes. Was is denn das, Alter? Ich hab da Pink in die Mitte reingemacht, damit's ausschaut wie Leberkassemmel. Totaler Dreck. Mein Gott, FIFA ohne Scheiß. Weil dann kann ich zwei Farben fürs Dress auswählen. Zwei. Zwei. Wow. Welch individueller, weiß ich nicht. Aber Hauptsach 24 Millionen verschiedene angesorgte Fußballschuhe mit einer Texturauflösung von minus 3 Millionen kann ich mir kaufen. Das is wichtig, EA. Drecksler, und nie wieder kauf ich ein Spiel von euch. Nie wieder. Nie fucking wieder. Ja, schon wieder so ein kleiner Scheißzigeuner mit blaue Haar. Jawohl, gleich sauber umdrehen, Padre. Richtig so, Padre. Rein ins Viech. Die Gelbe, kannst du gleich mit alle Viere Gelbe holen da hinten. Scheiß Arschlöcher. Schau dir nur, wie er da steht, wie der Herr Ronaldo. Schau mich an, ich bin so gut wie der Ronaldo. Aber dann warte ganz lang, weil damit ich. Gott, Alter. Gott, was is das für eine weiße Linie am Boden? FIFA! EA! Du drecksschlecht Scheißspiel. Oh wow, war ja richtig. Oh, na, na, nicht. Hat ja richtig was gebracht! Oh, schlechter Dreckspass, tut mir leid. Schlechter Dreckspass, tut mir leid, dafür hab ich ihm den Ball gleich wieder genommen. Passt. So, jetzt Ruhe ins Spiel. Die soll's nicht, fast hätt ich's gesagt. Die ziehen wir schon ab, das kriegen wir schon, das kriegen wir schon. Lauter OBS-Paketboten. Ja. Ja, die passen so rein, ich weiß, tut mir leid. Ich wollt aufzinden. Aufzinden. Ein Scheißdreck, du, Alter. Schön, Padre. So mag ich das, so mag ich das. Oh, schee ausdandelt. Zünd hi, was du stark bist. Du dust gar net lang umenand. Wunderbar gemacht. Wunderbar gemacht. Ich weiß net, wer's war. Is mir scheißegal. Wunderbar gemacht. Schöne Ballabfuhr. Oh. Jetzt wird's eng. Puh. Puh. Was is denn jetzt wieder gewesen? Wir sind noch früh im Spiel. Da reicht Freistoß auf jeden Fall. Hier muss er nicht auch noch eine Karte zeigen. Was macht er draus? Gute Aktion. Gute Chance. Oida, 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 oida. Schön gemacht, Kinder. Schön gemacht, Kinder. Ecke kommt in die Mitte. Hab ich en Ball net erwischt? Weiß ich net. Hab ich e Loch in die Luft gehepft. Dieser kleine Zigeiner, schau dir an! Alles in Speed drin, blaue Hoor, klar und? Hast du Farb, oder? Ich glaub net, dass er gräa is. Oder was war denn das? Was war denn das jetzt? Eine Brustannahme so scharf wie der, Alter. Was das jetzt ausgespielt hat, das weiß ich net. Der Torwart ist schon geschlagen und trotzdem liegt der Treffer. Das muss er ja machen. Er schirmt den Ball ab. Schön. Was jetzt wieder? Was bitte? Freistoß, Chance vielleicht jetzt zur Führung. Außergeschaut, du kleiner Zigeiner! Außergeschaut, da brauchen mir gar keinen Torwart nehmen für deinen Scheißdreck! Platz für einen Konter. Spacken! Zu früh gepasst. Zu früh! Da is der Nächste mit blaue Weiberhoor. Mein Gott, was stimmt denn mit dem Spiel net? Schee, Padre. Schön gemacht. Wunderschöner Zweikampf. So, können mir die Zigeiner jetzt da mit dem Ball nehmen? Puh. Was, denne fallt halt beim Außerhauen auch immer vor die Füß. Alter! Was hat das für... Weg jetzt mit dem Saublodern! Wie viel Ballbesitz haben wir? 4 %? Minus 4 %? Minus alle Prozent? Auf dem Flügel ist jetzt Platz. Gute Aktion. Was macht er draus? Sieht gefährlich aus. Da ist die Flanke ins Zentrum. Ja, der hätt geil, der war geil gekommen. Oh ja, Zündi! Jetzt liegt da irgend so ein Arschloch von denen! Da fehlte die Power, eine leichte Nummer. Schwaches Zuspiel. Das wollt ich hinterm Vorn net, ich wollt auf A drücken. Den Zweikampf führt er gut, jetzt hat er den Ball. War net so schlimm. War net so schlimm. Das war eine gute Chance, aber der Ball ist... Da steht immer noch so ein Arschloch von denen. Was han denn das für zwei mit die blauen Hoor? Der andere is 5 Meter groß, der andere 1,5 Meter klein. Ah, leck mir am Arsch. Dieses Spiel kotzt mich so hart an! Das zeigt den nächsten Torjäger aus. Er steht genau da, wo der Ball hinspringt. Klar, nachdem der Torwart ihn erst nicht festhalten konnte, da reagiert er am schnellsten. So, da hätten wir also das 1:0. Zum Kotzen, Alter. Zum Kotzen. Alter, bist du schnell. Jetzt die Flanke. Ja, er hat Mister Padre. Einfach einmal rechts außen durchgelaufen, weil er's kann. Gefährlich. Padre! Ah! Da holen sie sich den Ball, sah vielversprechend aus. Tolles Zuspiel. Und jetzt die Chance. Da ist er klasse rangekommen. Hingehechtet, hat genau den richtigen Zeitpunkt erwischt. Die kriegen jeden Ball. Wenn man außerhauen, steht einer da. In die Ecken kriegen se jeden Ball hingeschissen. So was regt mich zu Tod auf, Alter. Wie viel angeschissenes Dusel kann man haben? Jetzt wird's gefährlich. Vielleicht kriegt man irgendwelche Spielvorteile, wenn man den hässlichsten Job macht, den man findet. Alle Chancen, es steht 1:0. Na, schau dir das an, warum tu ich das? Hau mir ab mit dem Scheißdreck! Kann man da eigentlich außertappen? Auch nicht, oder? Weil EA-Spiel. Sehr gut gemacht, EA. Jeden Cent wert das Spiel. Jeden Cent, Alter. Soll ich jetzt da sagen? Seltsamerweise schießen die alle ihre Tore so. Die Spieler sind zurück. Was ist denn? Die Hälfte beginnt. Er spielt den Pass auf. Ja, Padre, lass dich nicht aus dem Konzept bringen. Super durchgesetzt. Oh, ein feines Schüsschen. Ja, tunnelt mich, du Hurensohn! Entschuldigung, Kinder, Uhrensohn. 5 vor 12, Uhrensohn. Können sie jetzt einen Angriff aufziehen? Klasse Zuspiel. Sieht gefährlich aus. Jetzt schießt er. Padre, was hast du da für Spirenzchen-Tricks auf Lager? Jetzt wollt ich einfach mal hinschießen, hat's mich geworfen. Toll! Für das levelt ich mein Pro. Deswegen hab ich, glaub ich, schon 35 Skill. Jetzt check ich's erst. Check ich's erst, das ist ja der andere, der am Ball hat. Ich wollt einmal hinzünden, Entschuldigung. Damit ich auch mal geschossen hab in meinem Leben. Weg ist der Ball. Ha! Wir haben da draußen nur einen verletzt geprügelt. Und morgen ist Vollbier-Squad. Wir gehen mit 4:0 verlieren vom Platz. Aber Hauptsache, das Gegnerteam kann nicht mehr laufen, das ist wichtig. Da, da, Ball, du Zigeuner! Meiner! Da ist die Balleroberung. Pfeift schon aus dem letzten Loch, siehst das? Schöner Pass, schön gespielt. Mittelmäßig. Mittelmäßig. Mittelmäßig bis nicht so geil. Padre, was tust denn du da? Du hast da vorne irgendwo, irgendjemand hat's rausgehauen. Viel Vorwärtsdrang jetzt. Weiß nicht, was er tut. Ich weiß nicht, was er vorhat. Weißt du, was ich auch nicht verstehe? So wie das jetzt grad. Da kugelt der Ball einen verfickten Meter vor mir. Und dann trabt er ihm so lustig nach, bis er wieder vom Ball weg ist und dann fangt er sprinten an. Das Spiel ist so behindert. Das hat sich seit FIFA 17 null weiterentwickelt. Also wirklich null. Das ist eins zu eins dieselbe Scheiße wie vor zwei, drei Jahren. Aber es ist brutal. Da hat sich gar nichts so. EA, schamt euch. Scheißdrecksfirma. Mein Gott, und ich renn auch wieder in Luftlinie am Platz. Ja, ist ja lächerlich, der Pass. Lächerlich. Jetzt müssen sie aufpassen. Ja. Jawohl, Punchy. Punch him to the face. Mach mal. Okay, das 2, Alter, eine, Alter, Traumschuss. Wer immer das grad war, Traumschuss. Alter, das war so a geiles Tor gewesen. Das war so a geiles Tor gewesen, Alter. So, jetzt spielen mer aber auf da. Gell, Kinder? Jetzt, das war wieder nix. Na, Kinder, das war wieder nix. Warum lauf ich eigentlich vom Mo weg, wenn der Ball kommt? Das wissen wir nicht. Das wissen wir nicht. Hauen mer lieber mal den Kleinen da. Hauen mer den Kleinen da. Wie? Das gibt's doch nicht. Die rennen ein. Ah! Das Tor aus kurzer Distanz hier. Das Spiel kotzt mich so hart an, Alter. Das ist so richtig, also keine Ahnung. Oft braucht's so, also oft, ach, geh, leck mich am Arsch, keine Ahnung. Und spielen mer scheiß fucking Tetris. Ich hab so die Schnauze voll schon wieder. Haut's die Leit um, weil's egal is. Haut's es einfach um. Weil die können da was wollen. Warum? Warum? Was passiert eigentlich, wenn man rückwärts in die Tröte trötet? Nix, toll. Ich versteh's nicht. Wir haben so schlecht, das ist unglaublich. Ja, ich lehn mich ein wenig zurück und tu so, als tät ich mitspielen. Das sieht durchaus vielversprechend aus. Oh ja, ich hab den Ball, ich hab den Ball. Ah, schau, Sekunde, schau, Sekunde. Ah, und zünden. Der wäre gut gekommen, aber der Schuss wird Der wär gut gekommen, aber jetzt hauen mer Kleine um. Umhauen, so ist das. Grätschen um, weil's egal is. Hau em die Haxen an. Bis Kniescheibe ausschaut. Da. Du kleiner abgefuckter Scheiß. Jawohl. Blutgrätschen. Ja, vielleicht nicht grad im 16er, aber sonst. Unfassbar. Das Spiel ist so schlecht. Ich bin auch schlecht. Ich weiß, aber das Spiel ist auch schlecht. Jawohl, drischt's die Leit um. Wenn die einen Ball haben, will ich nur noch Grätschen sehen. Grätschen! Haxen anhauen! Jawohl! Ein ins Viech! Vor allem ihm da! Kleiner Hurenmann! Ja, freilich springst drüber. Freilich springst du drüber. Oh, ich bin so cool, schau mich an, ich kann danzeln. Scheiß Mongo. Was, ich kann leider nix lesen. So, nicht abgeben, Holzen. Die springen zwischen jeden Ball. Aber wenn's zu uns kommen. Ach, halt doch dein Maul. Dieses schlechte Drecksspiel geht mir so auf den Sack. Ja, passt mer zum Gegner da. Umgrätscht wird. Scheiß behinderte Vollidioten. Referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. 4:0. Ist mir wurscht. Dafür 10 Meter Stadion noch. Oh, ich bin so lustig, ich hab einen blonden Bart, bin schwarz und blaue Haar. Und 1,04 Meter bin ich groß. Na, stopp, 1,03 Meter. Oh, schau, was ich kann. Oh, schau, was ich kann. Oh, oh, oh. Pass. So, haut's ihn um, den kleinen Scheiß. Das gibt's doch nicht, dass der über jede Grätsche drüber springt. Grütze, fix. Ganz dummes Arschloch, hoffentlich. Na, sag's nicht laut im Stream, Birger, sag's nicht. Sag's nicht. Sag's nicht. Ja, scheiß auf deine Behindertenwertung. Beenden. Nein, ich drück aus Versehen auf Beenden. Wollen Sie wieder, wollen Sie wirklich verlassen? Mein Gott, dieses Menü, Alter. So, kann ich jetzt einmal meinen Chat wieder lesen? Ich krieg einen Drecksanfall. Was? Nein, nicht nach Gegner, was ist das denn? Wann bin ich jetzt da nimmer, wo ich hin wollt? Was ist denn da jetzt? Kann ich jetzt? Ah! Ah, wie auswählen! EA! Ja, geht doch! Stellts eich irgendwie auf, weil's mir scheißegal is, ganz ehrlich. Stellts eich irgendwie auf. Außer die Innenverteidiger, keine Innenverteidiger, kein Torwart. Irgendwer, irgendwo, is mir scheißegal. Druck auf Play. Ja, ich muss auf Play drucken. Is mir scheißegal! Der Erik Schlesinger, oha, bist du schlecht. Das hast du erkannt, anhand, hast nur meiner Spielfigur zugeschaut. Oder hast du's net kapiert, dass mir 11 spielen? Man hört die durch die ganze Stadt. Is mir scheißegal, Alter. Is mir scheißegal. Dieses Drecksspiel macht mich wahnsinnig. Das ist der Grund. Birger, dann geh doch bitte zu EA, mach's besser. Das ist net mei Aufgabe, ich bin kein Spieleprogrammierer. Und verdien net Millionen damit. Und verdien net Milliarden damit. Ja, ist nicht meine scheiß Aufgabe. Ich bin Konsument und ich kann beurteilen, ob das Spiel scheiße gemacht ist. Ja, jetzt geht der Controller wieder nicht. Was sollst du denn da sagen? Was sollst du denn da sagen, Spiel? Fick dich! Was sollst du denn da sagen? Oh, ich fahr immer mit der Maus umeinander, da geht der Controller nimmer. Gott, dieses drecksbehinderte Arschlochspiel ist so beschissen gemacht und jeder weiß es. Jeder! Ich fahr immer mit der Maus umeinander, mach en Klick, dann geht der Controller nimmer. Haha! Man kann's ingame aa net umstellen, dass es nimmer geht. Haha! Kruzifix, Alter, da zieht's dir sämtliche Schuhe aus. Da zieht es dir die Schuhe aus, dieser schlechte Scheißdreck. Zefix, Alter. Da draht's der Zehennägel auf. Wie kann man, warum checkt's denn eigentlich aa keiner? Also warum geht denn eigentlich aa keiner her und sagt so: „Freunde der Sonne, EA, ihr verlangt von mir 50 verkackte Drecks-Euro für euer Spiel, das 4 Jahre das gleiche ist, jetzt ja wieder. It's still the fucking same game!“ Oh, we improved the graphics, we improved the movements, we improved the animations. Ein Scheißdreck! Foto von dem Real Madrid-Deppen habt's gemacht und vorn draufgepappt, das war's dann. Kruzifix. Übrigens an den Squad, spielt's fertig. Eins dern mer noch, wenn mir das wieder auf 190 bringt, dann weiß ich aa net, was wir dann dern. So voll von dem Schrott, Alter. Ja, warum spielst du das noch? Ich spiel sicher keine EA Sports Games. Weil's im Grund, das ist wie, warum spielst du Counter-Strike und fluchst umeinander wie ein Vollidiot? Warum tut man das? Weiß ich nicht. Weil's eine verfickte Hassliebe ist. Darum. Weil leider kein anderes, besseres Fußballspiel nicht da ist. Was ist das für eine Idiotenfrage, Alter? God damn it. Ah, Red Bull ist uns halt vorn. Wir können uns einen Live-Ticker anschauen. Dabei philosophiere ich ein wenig über FIFA. Was, ganz ehrlich, ganz ehrlich, die wissen ganz genau, dass da draußen so viel ahnungslose Vollidioten wie beispielsweise ein Montana Black, ja, es ist mir egal, ob wenn er 8 Millionen Zuschauer hat. Live, das ist mir egal. Wer buttert Tausende von Euro in das scheißdrecks schlechte Mistspiel? Was denkt sich EA? Ha, solang sich die Vollmongos umeinander laufen, ja, was weiß ich, pff, die kaufen sie sowieso jedes Jahr. Ist eh scheißegal, Alter. Ist eh scheißegal, Alter. Macht doch was mehr, der Scheiß, der Pro-Modus ist 5 Jahre dasselbe. Da hat sich nichts getan. Warum? Weil fucking EA kein Geld damit verdient. Kruzifix, Alter. Das ist, da sagt er was Wahres, der schreibt da gerade im Twitch-Chat. Das ist gut gesagt, hätten die eine Konkurrenz, ja, weil Pro Evolution Soccer, was die seit 10 Jahren, seit 11 Jahren, da hab ich das letzte Spiel, oder das stimmt auch nicht ganz, weiß ich nicht, was machen die? Was machen die denn? Da bin ich EA, da tät ich auch bloß lachen und sagen, ha, da kauf ich Lizenzen, weil der scheiß Montana Black Trottel, der ballert uns Kohle schon her. Und seine Heerscharen an 12-jährigen Volltrotteln. Kruzifix, Alter, da bin ich so lästig. Da bin ich so lästig, Alter. Da bin ich so lästig. Und gestern hab ich's erst bei den Rocket Beans mal angeschaut, in einem Montag. Oder war's bei GameStar? Ist ja wurscht wo. Da haben sie drüber philosophiert. Ultimate Team, der Spielmodus Ultimate Team, net nur in FIFA, sondern auch zum Beispiel in Madden, is für, lass mich liegen, ich glaub, 38 %. Ich glaub, dass der springt über 8, Volby Squad hat genetzt, 1:1. Ich soll halt eigentlich bloß da stehen und anfluchen, dann machen sie's schon. 38 % des gesamten Umsatzes von Electronic Arts, von EA verantwortlich. Nur der Ultimate Team Modus und deren Mikrotransaktionen. Hey, ganz ehrlich, fisst mich ins Arschloch, ihr Trottel! Warum? Wieso? Ich hör das ganze Internet immer nur fluchen über Mikrotransaktionen hier und Gott, wer spielt sowas, und die machen Milliardenumsätze damit. Ich versteh es nicht. Die geistig behinderte Scheiße ohne Schmarrn. Mirko, spiel doch bitte was anderes. Mumuball. Birko. Aber Drittel. Hassliebe, Alter. Hassliebe. Kann's einrennen. Ich hab, glaub ich, 780.000 Stunden Counter-Strike. Alle Versionen, ja, von Anfang bis Ende versenkt. Und hab mich immer gefragt, warum mach ich das? Ja, Hassliebe. Es gehört, und ich sag's jedes Mal wieder, es gehört verboten. Ja, ich bin normal der Letzte, der sagt, es gehört irgendwie, man kann die Leute auf die Finger hauen mit Verboten, ja. Aber das, dass Leute, die einfach, auch ich, mir soll jetzt auch verboten werden, dass ich FIFA, so Sachen wie Ultimate Team und so weiter streamen darf und da Geld einbuttert ohne Ende. Ohne Ende. Und junge Leute schauen mir zu und ich mach's geil drauf. Das gehört verboten. Das gehört sowas von verboten. Noch dazu könnte ich das sogar wahrscheinlich von der Steuer absetzen. Das musst du dir mal vorstellen eigentlich. Ich kauf mir für FIFA Ultimate Team, damit ich mehr Zuschauer hab, butter die volle Kohle eine, dann kann ich am Finanzamt sagen, ja, das hab ich gebraucht für meine Zuschauer, dann setz ich das von der Steuer ab. Warum darf sowas sein? Das versteh ich nicht! Ist mir schon klar, warum der Herr Montana Smack Swagger 5 Millionen Euro in das Scheißspiel buttert. Oft einmal frage ich mich wirklich, dieses Land ist so lächerlich behindert, dass, ganz ehrlich, dieses Land ist so lächerlich behindert. Es ist so lächerlich, Alter. Das ist so lächerlich! Fällt mir nix mehr dazu ein. Ich find das, was bei Destiny läuft, aber auch grad der Hammer. Da hab ich mich nicht so befasst damit, weil diese Loot-Shooter, die haben alle, natürlich, weil der, was es schreibt, ist doch geil. Natürlich ist das für den Streamer geil. Aber was, das ist keine Ahnung. Das ist so von Grund auf falsch, dass nimmer falscher geht. Oder diese Kacke mit was die ansonsten noch gern. Ja, jetzt schauen mir irgendwelche Fortnite-Idioten zu und für jeden Kill spenden die ihm einen Tausender. Das kann er alles von der Steuer absetzen. Macht ein Video draus und das hat er sogar selber gesagt, Alter. Und macht mit dem Video, bringt er das Geld wieder ein, plus verdoppelt's. Was? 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 Gott. Ja, wenn ich mir so aufrege über das Spiel, dann ist das keine Werbung, das ist schon klar für das Spiel. Aber wenn ich mich nicht aufregen tät, dann ist es. Wie viele Leute haben sich wegen mir FIFA gekauft? Lass das pro 100 Zuschauer mal zwei, drei Leute sein. Da bin ich ein kleines Würstchen dagegen, das ist mir auch klar, ja, falls jetzt wieder die Superschlauen kämen, ja, was möchtest du überhaupt mit deine 500, 600, 700 Zuschauer im Vergleich zu anderen? Das ist, keine Ahnung, das, obwohl es fast schon mein Beruf ist, jetzt schon bald, ja. Komm ich immer noch nicht damit klar, um das einschätzen zum können, was ich theoretisch für einen Einfluss auf euch alle hab. Das ist schon ein wenig beängstigend eigentlich. Ich möchte das eigentlich nicht. Du kannst deine Beruhigungstabletten auch absetzen, oder? Welche scheiß Beruhigungstabletten, Alter? Schau ich aus, als brauch ich Beruhigungstabletten. Haben wir schon wieder 4:1 hinten. Oa Spiel därmer noch. Dann druck ich Alt F4, deinstallier 's und spiel 's nie wieder. Der Sam Crow schreibt: Aber so wie das erste Addon wieder alles 60 Ocken gekost hat, bin ich ausgestiegen. Wart, das erste in Destiny, oder was? Herr Kagel, Birger, ich muss jetzt off, erst nächste Woch, weil ich ab Mittwoch Braunau bin. Herr Kagel, es is aber überhaupt kein Stress. Merci fürs Zuschauen. Vergelt's Gott für den Euro, hau dich rein, aber Auto, scheiß auf FIFA, ja, ganz ehrlich. Also das is wirklich, da blirrt mir jetzt eigentlich schon wieder der Geldbeutel, weil ich's mir gekauft hab. Ja, es macht ja Spaß, das is ja. Aber wenn's dann halt einmal ein paar Mal aufs Maul kriegst, ja, wenn's dann drin bist und du der Meinung bist, so, ich kann's einigermaßen, so, jetzt können wir einigermaßen spielen, schauen wir mal hier und da, bla bla bla. Und dann passieren lauter so Sachen. Ja, und dann verkaufen sie das Spiel, das is einfach, keine Ahnung. Keine Ahnung. Was sollst denn da dazu noch sagen eigentlich? Was sollst denn da eigentlich noch sagen dazu? Ich weiß es nicht. Und dann saufrech jedes Jahr 80 Euro dafür verlangen auf der Konsole. Diese Drecksnuttenfirma, ganz ehrlich, gehört einfach von oben bis unten abgefackelt. EA Sports. It's in the game. Der Witz ist, FIFA aktualisiert ja nur die Mannschaften. Alles andere ist Copy-Paste. Das ist genau das, was ich damit sagen möchte. Das letzte FIFA war bei mir FIFA 17. Also haben 3 Jahre dazwischen, ja. Minimum. Und das ist ein und dasselbe Spiel, Alter. Das ist ja wohl ein Witz in 3 Jahren. Das ist ja wohl ein Witz in 3 Jahren. Warum? Ich hab mir FIFA 19 für 100 Euro geholt und denk mir, warum? Ja, ich mir. Wer war für How to Feuerwehr? Dafür müssen in der Feuerwehr sein. Da erzähl ich nur einen Scheiß. EA Sports, not game. Ja, das war mal wieder eine Lehre für die nächsten 3, 4 Jahre. Kein EA-Spiel mehr. War mal wieder eine Lehre. Was ist denn Marbles on Stream? Was ist denn Marbles on Stream? Was ist das? Der Herr Rodriguez schreibt, spui im Fluch nicht. Du siehst doch selber, dass da unten ein Spiel läuft, du Spacken. Schau dir erst einmal. Erst mal schauen. Dann schmatzen. Hauptsach die Luft schön wieder ein wenig. Grütze. Express. Dauert 4 Minuten. Da bin ich wieder aus der Tab. Ja, bin ich wieder aus der Tab. Dann explodiert wieder das Spiel. Darf mich nicht wundern. Warte mal. Hier so. Oh, 10 Stunden. Zum Runnerkommen, Alter. So gut. So richtig gut. Eins därmer noch. Eins därmer noch. Die restliche Stund, glaub ich. FIFA 20 Ende. Kaufen wir auch immer das Drecks, obwohl ich es hasse. Ja, das ist ja das Schlimme. Das ist ja das Schlimme. So, der Birger jeden Tag auf die Nacht, ja? Deswegen bin ich so schlau. Mir würde interessieren, wie lange ich das durchziehen kann und 600 Zuschauer halten kann. Deswegen spiel ich das Spiel nicht. Wie gesagt, dafür spielst andere Spiele und da hast du dich mit Sicherheit auch schon mal aufgeregt und dich gefragt, warum tu ich das? Jeder! Braucht mir keiner was anderes verzählen. Und wenn nicht, dann ist er kein Gamer. Spiel mal Rocket League, Birger. Nein, das ist genau dasselbe Spiel. Das ist genau dasselbe Spiel. Also da rast ich genauso aus. Weil man bei meiner eigenen Schlechtheit zuschauen kann. Und weiß das eh. So, 6:1 verlieren wir das also. Wir haben in der 70. Minute, Moment, da muss ich jetzt mal kurz da hier so, in der 70. Minute müssen wir da ein wenig schmatzen, das hilft uns nix. Es hilft uns nix. Un dann dän mer noch eens un dann sag ich, leckts mich am Arsch mit dem Spiel. Am Mittwoch dän mer was anders. Was mer dän, is mir scheißegal, aber mir dän was anders. Rocket League is net so a Gay-Scheiß. Ja, gut, das is wohr. FIFA war aa ko so a Gay-Scheiß. Was ich net versteh, is, warum nehmen se zum Beispiel den Ultimate-Team-Spielmodus net, machen den zu ner Free-to-Play-Variante un lagern den aus FIFA aus. Un FIFA bleibt das da, das normale Spiel, das alles, die Singleplayer-Kampagne et cetera, et cetera. Un das wird jetzt ja weiterentwickelt. Warum net? Ja, weil's ko Geld net bringt. Ja, dann halt's eier Fotzen. Rambo 5, Rocket League macht viel mehr Spaß. Ja, das is wieder Ansichtssach. Ja, das is Ansichtssache, Kinder. Gibt a Leit, denne macht, weiß ich net, Paperboy Spaß. Paperboy war a spaßig. Un andere halt net. Zitat Birger: Nie wieder EA-Spiel 2020. @Birger, spiel mer FIFA 21. Nein, das wird net passieren. Wird net passieren. Tu halt wieder die Robben her, Alter. Nein, lass einmal die Robben jetzt in Ruh. Die kann a nix dafür. Ayran. Ayran Robben. Is Ayran net was zum Trinken? Beim Dönermann? Weiß nimmer. Is ko Ansichtssach, is so. Na, is schon a Ansichtssach. Geschmäcker sind verschieden, Gott sei Dank. Wie wäre es mit Borderlands? Hab ich a schon überlegt. Aber das is halt einfach ein dämlicher Loot-Shooter. Der is privat ganz geil, aber im Stream, na. Ich hätt Bock auf The Long Dark. Ja? Was für eine Minuten sind wir überhaupt? Der 80. Da hier, 80. Minute, haben wir's gleich hinter uns. Spielst mal Ark? Nein, weil Ark die noch a größere Abzocke is wie FIFA. Wenn die nämlich fünf DLCs rausbringen, bevor das Hauptspiel überhaupt fertig is, dann muss ich sagen, Ark, na. Birko, hab mit mein Geld verdient. Hä? Wie? Bist du Pro? Ich bin Pro-Gamer, ich verdien mit Zocken mein Geld. Herr Stöckbauer, Visage kimmt. Bald. Soon. Ich dad's gern an Halloween spielen, hab ich vorher schon mal gesagt. Dann spiel mal Getting Over It. Das is das beste Rage-Game, was gibt, ich kenn's schon. Das dän mer net. Das is ko gute Idee. Fliegt nämlich der nagelneie Monitor da aus dem Fenster. Kann ich dir garantieren. Minecraft, du, mit Minecraft bin ich vielleicht gar net mal so abgeneigt, gell? Visage, Alter, dann kriegst du wieder ein Herzkasperl. Ja, vielleicht is das der Grund, warum ich's auszöger. Alt F4. Drehskalierung, irgendwas anschlecken. Keine Ahnung, aber merci dir. Wie war's mit VR-Games? Kimmt a noch. Haben wir a alles auf der Liste. Haben wir alles auf der Liste, Kinder. Alles auf der Liste, alles mit seiner Zeit. The Granny Simulator. Was Fick is der Simulator, Alter? Star Wars Battlefront, ja, ja. Battlefield XY mit einem anderen Skin in noch schlechter. Und wieder von EA. Freilich spielen wir Battlefront. Für Pixeldreck, bitte. Was für Pixeldreck, Alter? The Long Dark is a so ein bissel Pixeldreck. Was du meinst, sind Voxels. COD, Modern Warfare, da kannst du eskalieren. Bei Modern Warfare bin ich a lästig, das kann gut sein, ja. Also ich glaub, der CSGO, bitte Birger, was? CSGO, bitte Birger, MM in Silber 1. Also vor wann? 3 Jahren, wie ich Streamen angefangen hab, haben wir uns mit einem sehr guten Team, ich spiel net auf dem Level, aber ein bissel leicht drunter, haben wir uns alle zur Global of Dingsbums, wie heißt denn der, ich glaub, was war denn? Double AK, Eagle, irgendwas, keine Ahnung. Ich weiß nicht, was war denn der vorletzte Rang? Ich weiß nimmer. Also für die meisten von euch wird's gelangen, wenn ich in Counter-Strike wieder anfangen tät. Für die meisten wird's gelangen, die jetzt so eine große Goschen haben. War nämlich damals schon so, wie fotzenbrutal das soll ich sein. Und dann gimpen se alle in Bronze und Silber umeinander. Fang ich gar nicht an, Alter. War mal Semi-Pro-Gamer. Boah, fuck, jetzt hab ich's nicht gelesen. Hab ich's jetzt nicht gelesen? Ist jetzt das Spiel schon einmal gar? 90. Minuten, wir verlieren 7:1. Ich seh schon, wir haben ganz groß unterwegs. Der, fuck, Mister Birko, ich hab's nicht gelesen. Das tut mir jetzt leid. Goat Simulator, Mario Kart, Assault Cube, weiß nicht, was das ist. Paladins, na, World of Tanks, na. Ich bin Gold 4 in CSGO. Ja, da fang ich auch gar nicht erst an. Was ist denn das? Was hältst du denn von Forager? Macht meiner Meinung nach ziemlich Bock. Ich weiß nicht, was Forager ist. Kenn ich nicht. Das neue Watch Dogs wär doch eigentlich ganz geil, so als Vorbereitung für Cyberpunk. Weiß ich nicht. Da abwarten. Das wird nämlich hundertprozentig aa widder mit so viel Microtransactions vollgeschissen, dass du's widder net spielen kannst. Also für heit bist genua ausgelebt, nächstes Mal gibt's was Ruhigeres. Mario Kart oder so. Oder Risiko. Risiko oder Monopoly. Hen aa so Spiele, wo ma sagen, okay. Yay. So, wie weit san mir? Falls ihr da jemals widder aus dem Spiel rauskommt, stellt euch irgendwie auf, es is mir scheißegal. Ich sag's euch ganz ehrlich, es is mir scheißegal, wie mir uns jetzt aufstellen. Ich bin so hart im Rage-Modus, dass ganz aus is. Spielen mir noch eins und dann hauen mir en Bleedschmatz ei, weil ich nimmer mag. Ich sag's euch, wie es is, weil ich nimmer mag. The Hunter. Was war The Hunter gleich widder? Ah ja, das Jägerspiel. Ja, das hab ich mir privat abgespielt dran. Ganz lustig, aber hab ich mir privat abgespielt. Wie fandst du eigentlich Metro Exodus? Extrem gut. Sehr gut im Nachhinein. Hab ich leider Gottes dem Spiel am Anfang Unrecht getan. Da hätt ich im Stream einfach die Typen schmatzen lassen müssen. Danach is ziemlich gut worden. Gut, dass wir uns in der Verteidigung aufstellen, das war eigentlich net der Plan. Aber ich sag's euch, mir is wurscht. Es is mir einfach wurscht. Haut's einfach eini und wenn wir 18:0 verlieren, egal. Bitte Rocket League. Ich bin schlecht in Rocket League. Und Rocket League hab ich schon vor 5 Jahren gespielt und weißt du, was ich überlegt hab? Ich möcht gern The Green Hell spielen. Aber ich glaub, dass da keine gute Story dahinter is. Ja, wir haben noch nie so ein Survival-Spiel gespielt. Padre, press play when ready. Und wer sich benachteiligt fühlt, wer drankommt, wer net und so weiter, schreibt es bitte einfach in den Chat rein. Ich hab keinen Nerv mehr, dass ich aufpasse, ich sag's euch, wie es is. Hast du schon mal Beat Saber ausprobiert für die VR? Selbstverständlich. Sehr geiles Spiel. Simple as fuck, aber macht Spaß ohne Ende. Is nix für den Stream. Ja, aber privat is geil. Green Hell is verdammt gut. Ja, is. Ich hab so ein bissel das Problem mit den Survival-Spiele, weil's halt so viel Arbeit is. Ja? So viel Arbeit. Da rennst du 100 Jahre lang umeinander und sammelst irgendwelche Holzständen, bis mal irgendwann was geht. Das is halt, das halt mir so ein bissel auf. Aber ich hab gehört, ich hab gehört. Jetzt muss ich mal. Woher sind meine Schuhe so komisch denn? Das Einzige, was ich umgestellt hab bei mir in der Skillung, is, dass ich nimmer Schusskraft geskillt hab, sondern jetzt schauen wir mal, ob wir das einigermaßen konzentriert hinkriegen. Was is denn jetzt so? Geht jetzt mein Controller wieder nicht? Jetzt hätt ich aber einen Drecksanfall gekriegt, gell, Spiel? Deinstalliert und Geld zurückgefordert. Hauptsache, wir sind alle gelb. Das war eine gute Entscheidung. Das war eine richtig gute Entscheidung. Wer immer das getroffen hat, der hat sich richtig was gedacht dabei. Gott im Himmel, wir wären doch einmal gegen Gegner drankommen, die genauso schlecht sind wie mir. Das gibt's ja nicht. Ich mein, das gibt's ja nicht. Ja, und er fällt ihm der Ball wieder vor die Füße. Und wieder fällt er ihm vor die Füße. Aber da köpf ich den weg, du Hurenmaul. Schon wieder einer mit Weiberfrisur und grüne Haar. Sag mal, was, ich kenn halt auch die Leute nicht auseinander so. Wer hat denn die Dressen? Die Sims is überhaupt gar keine schlechte Idee nicht. Wer hat das geschrieben? Der Herr Tobias Huber. Am Mittwoch spielen wir The Sims. Shit is approved. Dann bauen wir voll die Assi-Bude noch. Das dun wir. Das dun wir. Ich sag's euch, wie es is, das dun wir. Wer immer grad mit Gadgets, merci, aber ich kann nicht. Benedikt Meyer, drück Alt F4 da. Was? Oh, schau hier. Das ist. Bin ich schon stark. Bin ich schon stark. Okay? Bin ich schon stark. DayZ kann man mal ausprobieren. Stimmt. Aber da wird jetzt so weggestreamsniped. Das is halt hart für den Arsch. So, jetzt nicht übermütig werden. Das spielen wir jetzt sauber, aber ich möcht jetzt einmal eins gewinnen. Ich möcht einmal eins gewinnen in meinem Leben. Abseits, da, Vokuhila-Matte. Die Vokuhila-Matte. den Flügel. Die Sims is gar ka schlechte Idee. Ich glaub, dass ma da ziemlich fest Scheiße bauen kennen. Oh! Oh, da hättst noch en Schritt gehen kennen. Du, da, Mann, hättst noch en Schritt gehen kennen. Minecraft DayZ, The Long Dark. Remothered hab ich noch auf der Liste, das schaut ganz lustig aus, das is a Horrorspiel. Ballverlust. Visage, selbstverständlich. Guter Pass. Was schießt denn da gleich? Ist der besoffen? Ich bin ka so a Autosimulationsfan. Zwecks Need for Speed, Wreckfest und so weiter. Gefällt mir nicht so gut. Das ist einfach eins von ganz wenigen Genres, mit denen ich einfach nix anfangen kann. Früher hab ich's relativ gern gespielt, heute überhaupt nicht mehr. Heide, was war denn das jetzt? Heide, was war denn das für a Luftloch? Wieder fallt dir einer vor die Füße. Jetzt wird's gefährlich. Gute Aktion. Da geht er hin und Wieder fallt dir einer vor die Füße. Das ist so lächerlich, das ist immer dasselbe. Das ist so lächerlich. Lächerlich behindert. Er spielt den Pass auf den Flügel. Jetzt hab ich Bock auf die Sims. Schön abgeblockt. Ah, jetzt sind die mal hin. Jetzt sind die mal hin. Dr. Steve, in 2 Wochen. Was ist in 2 Wochen? How to Sims 4. Brauch ich kein How to. Super Technik. Ja, was? Alter, bist du behindert? Ich bin behindert und gleichzeitig, wo spielt er hin? Ich hab weder in Lauf gespielt noch irgendwas. Und er spielt einfach daneben vorbei und er mit den Füßen rein. Da krieg ich's Kotzen, Spiel. Weiß ich nicht, warum's das tut. Ich weiß es nicht. Grütze, fix. Ich hab die Blutgrätsche genau gesehen. Schön abgefangen, schön abgefangen. Schön abgefangen. Padre, nur die Ruhe. Theme Hospital hab ich schon alles durchgespielt. Mit fast alle Achievements und alles, was man sich holen kann. Theme Hospital hab ich in meiner Kindheit geliebt und das Remake war richtig gut. Das hat mir richtig gut gefallen. Hat mir richtig gut gefallen. Das hab ich gesuchtelt, allerdings privat. Ja, aber so ein Aufbauspiel haben wir auch noch nie so wirklich gespielt. RimWorld find ich zum Beispiel ziemlich geil. Oder wenn Transport Fever 2 kommt. Ja, aber ich weiß nicht, ob das zu einschläfernd ist. Glaub ich, ist einfach zu einschläfernd für den Stream. So. So, Konterchance, vielleicht jetzt. Padre, Foul, aber ist in Ordnung. Aubi, kriegst du sofort. So. Zefix, bei dem Spiel muss ich immer ausrasten. Bei FIFA? Ja, weiß ich nicht, du wirst die letzten 20 Minuten nicht da gewesen sein, oder? Weiß nicht, was ich sonst so tue in dem Spiel. Lächerlich, der Schuss. Lächerlich, der Schuss. Und das Ausrollen ist auch immer gefährlich. Schei gefährlich. Schön, Heini. Schön, Panchi. Jetzt einer gesehen mit und eine gesehen mit. Einer gesehen mit, eine gesehen mit. Jetzt kippen die daneben! Ah! Das war's gewesen, Leute. Das war's gewesen. Ich hab's verkackt. Ich bin so schlecht. Ich bin so schlecht, ist mir aber scheißegal. Ist mir aber scheißegal. Scheißegal, Digga, küss dein Auge, Brudi. Scheißegal, Brudi, da geb ich einfach nochmal 500 Euro aus und das ist mein Pro 4 Pro, Alter. Wieso kommen die zu viert gegen, 4 gegen 2 aufs... Schön, Padre. Und er war ihm wieder vor die Füße gefallen. Das ist so eine lächerliche Scheiße, so eine lächerliche. Das könnte was werden. Konzentration. Meine Damen und Herren, wir konzentrieren uns auf den Ball. Und er fällt ihm wieder vor die Füße. Natürlich! Jedes Mal dasselbe. Jedes Mal dasselbe. Wo ist mein Spieler? Ich weiß es nicht. Hier ist er. Na ja, gut, mir haben 1:0 vorn. Der Vollbier-Squad gewinnt vielleicht sein erstes Spiel. Spielerbewertung 6,5. Ich bin stolz auf die. Ich pass überhaupt nicht auf, auf die scheiß Spielerbewertung. Die bewertet ja die ganze Zeit, wo ich umeinander lauf und so. Der Leonhard Hannes schreibt, du bist da so scheiße. Ja, dann komm einer und mach's besser. Es ist für alle Platz. Wenn du so super gut bist, Gscheitschmatzer. Toll gemacht, vorbei am Verteidiger. Sauber vorbeigesetzt hier. Dann kommen Sie rein und bereichern Sie unsere Mannschaft, Herr Hannes, wenn Sie so selten brutal gut sind. Oh. Kommt gleich wieder irgend so was wie: „Ich hab kein PC.“ Ja, dann kauf dir einen! Schmatzhauben! Das läuft so nicht. Digga, das läuft so nicht. Schön abgelaufen, Padre. Schön abgelaufen, Padre. Das war leider kein geiler Kopfball, weil ich selber gespürt hab, wie ich mit meinem linken Stick einfach zu weit vom Tor weg köpft. Und ich hab auch keinen einzigen Punkt in Kopfballpräzision. Deswegen war das wahrscheinlich ein bissel kacka. Kack. Das war meilenweit abseits, Kinder! Was wollen Sie? Steht mitten im 16er drin, juckt keinen. Ja gut, dann halt nicht. Klasse Seitenwechsel, schöne Aktion. Schön gemacht, schön gemacht da links außen. Jetzt muss ich dann kurz was vorlesen, was grad jemand im Twitch-Chat geschrieben hat, was dermaßen richtig ist. Aber dermaßen. Wär mal lustig, wenn so was einfällt. Mister Padre, schön. Nein, nein, nein. Da darfst nicht reingehen, Alter, da musst immer hinzünden. Hinzünden. Den kann er sowieso nicht halten und dann fällt er vielleicht uns einmal. Einmal in 8000 Spielminuten vor die Füße. Vielleicht tut er das einmal. Vielleicht. Wer weiß. Ja, was soll das wieder für ein lächerlicher Scheiß sein? Was soll das wieder für ein lächerlicher Scheiß gewesen sein? Ich weiß es nicht. Aber gut, was das sollen hat, weiß ich ja nicht. Die echten Gamer sind die, wo andere nicht schlecht reden, sondern die, wo Schwächeren Tipps geben, wie sie besser werden. Klugscheißer-Modus aus. Das ist kein Klugscheißer-Modus, das ist einfach pure Truth. Das ist die pure Wahrheit und sonst nix. Außerdem juckt mir das kein Scheiß nicht, wenn irgendjemand einer geht und sagt: „Oh, bist du scheiße!“ Natürlich maul ich zurück, das ist eh klar. Wie ich von irgendeinem 12-Jährigen anhör, wie scheiße dass ich bin. Währenddessen der da so an seinem iPhone 8 sitzt, das ihm seine Eltern gekauft haben, weil er selber noch keinen Scheiß nicht gearbeitet hat. Hau doch den Typen. Wieso grätscht er jetzt nicht? Wie oft muss ich denn jetzt da noch drauf drücken? Und er pfeift Freistoß. Ist er jetzt mit dem Ball ins Tor eingerollt, dann krieg ich einen scheiß Anfall. Weißt du, wenn irgendwie ein Scheiß gut war in FIFA, dann tät ich das auch ein bissel besser machen da, ja? Ich bin weder gut in FIFA noch irgendwas. Ich hab auch nie gesagt, dass ich gut bin in FIFA. Nie! Und ich mag wetten, jeder Einzelne, der einerkommt und sagt: „Du bist du scheiße“, den zerstör ich 5:0. Jeder Zweite, leg ich mei Händ ins Feuer. Im einfachen Eins gegen Eins. Wir haben allein, Mister Namenlos, wir haben allein. Crossplay ist nicht möglich. Ja, das ist das Nächste. Warum soll halt FIFA Crossplay einbauen, wenn's so und so funktioniert? Mirko! Hashtag NFL. Ja. Wahrscheinlich. Zu spät für das Foul, muss er natürlich vom Platz. Ja, mit Football kann ich gar nichts anfangen. Also mit Football kann ich gar nichts anfangen. Das weiß ich nicht. Ich kenn ja nicht mal die Regeln gescheit. Alter, was ist, weiß ich nicht. Dein Fliegenschieß kannst du woanders hinlassen, Alter. Was ist das für Freistoß? Und das war auch nichts. Wieder fallt einer vor die Füße. Macht er gut. Da stand der Assistent gut. Abseits. Der Gegner musste das Spiel aufgeben wegen zu wenig Spielern? Ja gut, mir waren noch 1:0 vorn. Ja gut, da geht noch eins. Der Volker ist grad en Sieg heimgefahren. Hat der Volker grad en Sieg heimgefahren? Der Techno-Rocker schreibt: „Hilfe, du bist zu gut.“ Fuck! Fuck, du bist zu gut, Alter! Hab ich nie gesagt, Alter, ich hab einfach Spaß dran. Ich hab einfach Spaß an dem Spiel. Und natürlich reg ich mich auf. Wie viel von euch spielen Rainbow Six Siege oder Counter-Strike oder Apex oder PUBG oder sonst irgendwas die 800. Stund, aber ragen trotzdem? Ja. Das ist aber auch nicht schlecht, dass man nicht immer die sogenannten Profis zu sehen. Seit dir fühle ich mich nimmer allein, lol. Ich mag auch keine Pros nicht zuschauen, weil du nie so gut wirst wie die. Die, wo 20 Stunden am Tag spielen, und selbst die meisten werden nicht so gut, die 20 Stunden am Tag spielen, weil ich auch so jemand bin. Es hat Zeiten gegeben, ja, und es hat das eine oder andere Spiel gegeben, da wo ich richtig gut war, aber das waren nicht viel. Das waren nicht viel. Rage Quit vom Gegner. Nice. Ja, da hast gewungen. Eigentlich sollte man aufhören, wenn's am schönsten ist. Eigentlich sollte man aufhören, wenn's am schönsten ist. Eins hämmer noch. Ja, versetzen wir uns so richtig schön in den Rage-Modus. Ab in den Rage-Modus. Eins geht noch. Eins geht noch, okay? Warum gibt's drei verschiedene FIFA 20? Was bringt das? Hab ich mich auch schon gefragt. Ganz ehrlich, keine Ahnung. Ich sag das, wie's ist, ich weiß es nicht. Wahrscheinlich gibt's für die anderen, gibt's wieder eine Ultimate-Version und eine Ultimate Deluxe-Version. Da wo du wieder mit dem Ultimate Team irgendeinen Scheiß dazugeschissen kriegst. Ja, weiß es nicht. Ich spiel FIFA professionell und bin auch ständig am Ragen. Herr Tobias Huber, was heißt denn professionell? Was heißt denn professionell? Definition von professionell FIFA spielen. Schon mal einen Cent Geld damit verdient? Falls nicht, dann reden wir nicht von professionell. Du spielst genau richtig. Pro ist ja langweilig, nur selten gut oder lustig. Was ist das? Entertainer. Ja, um ganz ehrlich zu sein, ich bin ja da, um Leut zum belustigen. Das weiß aber auch jeder. Das weiß auch jeder. Und ich hab mir halt irgendwann einmal Gedanken drüber gemacht, so, wie kann ich a Freud dran haben und die anderen a Freud dran haben. Ich spiel halt nun mal gern, das tu ich schon immer und das werd ich auch für immer tun. Ja, dann streamen wir halt. Ja, und siehe da, die meisten haben Bock drauf, die Leute, die keinen Bock drauf haben, die schauen sich nicht an. Und? Fertig. Ich bin nicht da, dass ich irgendjemandem zeigen, wie gut dass ich irgendwo bin. Weil ich nirgendwo bin. Ich bin nirgendwo gut. Also ich find in TFT einmal wieder a neue Combo, dass ich Richtung Diamond aufsteig. Dann bin ich schon gut. Aber, also was haben wir denn für Spiel? Weil, wenn ich einen guten Tag in einem Shooter hab, dann bin ich da auch nicht schlecht. Täuscht euch mal nicht. Hoppala. So, jetzt aufgepasst. Die Blaue hammen. Die Blaue hammen. Die verrammen. Ober vom Platz. Ober vom Platz. Jetzt Patrick, nicht schon wieder alles verloren. Patrick! Ja, okay, ist erlaubt gewesen. Ist erlaubt gewesen, jetzt nicht seine. Hat schon passt. Aber jetzt fangen wir sofort das Gegentor. Wie es jedes Mal ist. Es ist jedes Mal das Gleiche. Jedes Mal das Gleiche. Hab ich schon drin gesehen. Beim Shooter brauch ich, weil der Bayern Amigo sagt, er liegt mehr im Dreck als rumlaufen. Geht mir auch oft so. Aber in manche Shooter, wo ich doch ein paar Stunden verbring, wenn ich einen guten Tag hab, dann bin ich auch mal gut. Aber das ist jeder gut, wenn er einen guten Tag hat. Ich wüsst nicht, in welchem Spiel dass ich noch sonderlich gut war. Tetris, hört sich jetzt bescheuert an, ist aber so. So, Kinder. Jetzt bin ich der Geiert! Jetzt bin ich einfach der, der auf der 16er Linie umeinander geiert. Uh, da gehst vom Platz. Jetzt kostet uns Spiel. Nein, da nicht. Okay, haben wir noch Glück gehabt, haben wir noch Glück gehabt, haben wir noch Glück gehabt. Haben wir noch Glück gehabt. Aber eigentlich hätt's der Rudi kriegen müssen. War nicht ganz letzter Mann, aber fast. Birger bei der nächsten Tetris-WM. Das hört sich so lächerlich an. Aber in Tetris bin ich tatsächlich gut. Das war ein gut gemeinter Pass, aber der, wenn ankommt, ist er drin. Und jetzt ist der Ball erstmal raus. Tetrinet. Fahne ist oben. Da ist er etwas zu früh losgelaufen. Da ist erst Schluss bei mir, wenn du Namen nimmer lesen kannst. Wenn's nur noch Chinesen sind. Dann bin ich an meinem Skillende angelangt. Aber vorher. Was? Abgepfiffen. Es gibt den Freistoß. Mein Gott, das ist schon wieder so ein Drecksschiri, dass ich herscheißen kann. Ganz schnell spielen sie weiter. Schön, Padre. Schön gespielt. Ich hab einen gebrochenen Fuß nach dem fünffachen Salto. Das war letzte Woche, oder? Wo ich für einen Gruß fünffachen Salto. Ja, das ist dumm gelaufen. Für das bin ich nicht verantwortlich. Weiter diese Szene, immer noch Gefahr. Die Chance jetzt vielleicht zum Konter. Ja. Schön, Padre. Padre rettet mich immer. Hab ich gehört. Schön, Padre. Mach mal einen Tetris-Stream. Das wollt ich schon einmal. Aber die han irgendwie alle offline genommen worden. Aus irgendwelchen rechtlichen Gründen. Zuckerpass, Birger. Chrissy, mach was draus. Zitti! Ah! Die Chance zur Führung, aber nichts ist. Sie lassen die Chance liegen. So, nach dem Spiel unterhalten wir uns einmal noch ein bissel mehr über zukünftige Spiele. Ich fürchte, dass das heit, zumindest für die nächsten 2 Wochen, einmal die letzte FIFA-Session ist, weil ich speib. Ich sag's euch, wie es ist, das ist so hart anstrengend, dass am Schluss aussieht wie kein Spiel. Was sind das für Pässe, Kinder? Oh, oben, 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 oben. Schön gesehen. Schön gesehen, selber machen, nicht umeinander gichteln. Eine damit. Jawohl! Mua! Mua! Ein bissel anschleudern. Ein bissel angeschleudert. Ei, Semi. Anschleudern. Ei, Semi. Ja? Wie bei deiner Alten. So, was mach eigentlich ich? Ich renn die ganze Zeit im Mittelkreis umeinander und red gescheit daher und hab keine Ahnung, von was ich red. Aber überhaupt keine. Tu den Ball jetzt. Tu mir den Ball jetzt. Ja, Balleroberung, ja. Balleroberung, ja. Oh, weite Flanke, ja, schön, schön, schön Spiel, schön Spiel. Du wolltest noch was von Twitch verzählen. Was von Twitch wollt ich verzählen? Du wolltest was von Twitch verzählen? Was wollt ich von Twitch verzählen? Was wollt ich denn von Twitch verzählen? Mit was hab ich da angefangen? Jetzt hab ich nicht aufgepasst! Scheiß Chat, Kruzifix! Schöne Aktion. Kilian Hess schreibt: „Kennst du Passau?“ Alter. Sieht gefährlich aus. Was macht er draus? Nie gehört, Alter, nie gehört. Gefährlich. Bin ich raus. Da ist die Hereingabe. Und wieder fallt dir einer vor die Füße. Weil den ganzen Tag bei uns im 16er fallt der Gegner einfach immer da hin, wo der Ball ist. Oder umdreht. Wer weiß das schon. Da verlieren sie den Ball. Mein Gott, pass halt dann früher, du Spargel. City! Und jetzt die Chance. Oh, leck, Alter, den hab ich auch schon wieder drin gesehen. Kruzifix. Was meint deine Nachricht von Twitch? So, jetzt Minute 50, das wird richtig. Was, was, was? Ich weiß nicht, was du redst. Ich weiß nicht, von was du redst. Was für Nachrichten Twitch? Die hab ich schon vorgelesen. Da muss er flanken. Fällt das Tor doch noch. Das war folgende Information, dass richtige Gamer andere Leute nicht schlecht reden, dass sie schlecht sind, sondern Tipps geben, wie sie sich vielleicht verbessern können und sagen: „Hey, nochmal, schaffst du, nochmal, schaffst du.“ Anstatt dass du die Leute schlecht machst. Er sieht die gelbe Karte. Nicht aufs Tor von da. Nicht aufs, nein, nein, Kinder, nicht aufs Tor von da. So, er wird den Ball rein. Padre! Was kann da? Torhüter ist da, kein Problem. Tja, ich bin kotzeschlecht in FIFA, aber das hätt er sogar ich sagen können. dass der von 1000 Schuss oamol eigeht. Wenn überhaupt. Fairer Einsatz hier. Hey, der Ball fallt eena net vor die Füß, das ist mal was Neues, das ist was Neues. Es gibt 3 Minuten. Alter, wenn das kein Abseits war, dann wollek. Egal, so oder so, es ist abseits. Das ist meiner Meinung nach das A und O beim Spielen, so lernt man immer was. Das ist richtig. Wenn ich eich irgendwelche Tipps im FIFA geben kannt, dann dad ich eich welche geben, aber ich kann eich gar net geben. Warum? Weil ich halt so schlecht bin. Schönes Tackling und den Ball erobert. Birko! Ja, jeden Sonntag. Zefix, ich kann ja wenigstens lesen. Scheiße, das war, glaub ich, wieder abseits. Ah! Ums Arschlecken, ich hab's ja gesehen, ich hab's ja gesehen, ich hab's ja gesehen. Tut mir leid, tut mir leid, tut mir leid. Hätt gehen können, ich weiß. Ein Tor haben wir in Halbzeit 1 gesehen. Zuckerl, Kinder, Zuckerl. Ja, einsal vorn, alles cremig. Kidira 6 schreibt: Welchen Modus spielst du? Wir spielen nur Pro Clubs. Ja. Falls jemand, ich glaub, dass ganz viel so Gscheitschmatzer, die einerkommen und schreiben: „Oh, bist du kacke!“, die meinen, dass ich eins gegen eins spiel. Durchgang 2 läuft. Ich bin mir hundertprozentig sicher sogar. Weil diesen Pro-Modus halt fast, oder Pro-Club-Modus fast keiner spielt. Und dann meinen die natürlich, ich spiel eins gegen eins, und dann schaut es nach einem ziemlichen Chaos aus. Oh, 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 ist das der mit der gelben? Ah, okay, ist in Ordnung, Padre. Ist in Ordnung, Padre. Birger, bitte kein FIFA mehr. Hat sich schon erledigt. Heit vorerst, wir spielen schon mal wieder FIFA. Da hab ich ein zu schlechtes Gewissen, da haben sich zu viele Leute das Spiel wegen mir gekauft. Oder ich spiel mit denen einmal privat. Was macht er dort? Das sieht durchaus vielversprechend aus. Ball kommt rein. Weiter diese Szene, immer noch Gefahr. Schön, Padre. Vielleicht die Konterchance. Gehst wieder los. Padre, ich weiß nicht. Padre, ich weiß nicht. Padre, ich weiß nicht, ich weiß es auch nicht. Da rennt er, da startst du los vom 16er in den anderen 16er und netzt rein. Gut, dann machen wir's wieder so. Gebt's einfach einem Padre einen Ball, der regelt das. 2:0 steht's hier. So, Padre hat einen Ball, ich leg den Controller weg und schau zu. Ja, das ist doch der letzte wieder, muss ich da wieder ein bisschen mitlaufen. So, jetzt zerstören wir's! Die scheiß Noobs! Ja, ich hab jetzt lang gewartet. Ja, letzte wieder haben wir ein bisschen zu lang gewartet. Schön. So, Padre macht das allein. Ja, vielleicht aber auch nicht. Vielleicht aber auch schon. Was soll denn das? Das ist riskant, wie er hier reingeht. Padre! Also da hättest du jetzt schon abgeben können. Da waren drei Leute drin gewesen. Drei! Ja, und jetzt ist wieder keiner mehr hinten. Doch, ein bisschen. Ah, Padre, jetzt glaub ich, schäbert's. Aber den einen hast du gut. Den einen hast du gut. Ja, wenn sie natürlich eidreihn, dann selber schuld. Ganz stark abgeblockt. Allen. Halbe Stunde noch, dann ist das Spiel vorbei. Na, da kann ich nicht mehr so schnell laufen. Wichtige Aktion hier. Da kann ich nicht mehr so schnell laufen, nicht mehr so schnell. Ich möcht so gern mehr Ausdauer haben, aber ich bin leider eine 1,85, 90 Kilo Plunze, die kann halt in der, wo haben wir überhaupt? 62. Minute nicht mehr. Ich kann halt nicht mehr. Mit der Grätsche. Nicht einfach, gegen dieses frühe Pressing anzukommen. Nicht einfach, nee, das nicht einfach. Ja, Foul, du Spacken! Foul, du Spacken! Jetzt fängt der Gegner. Das ist immer Achtung, das haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Rückstand. Jetzt müssen wir mal schauen, ob sie sich davon erholen können. Jetzt ist die Mannschaft gefragt. Es sieht nicht gut aus. Es muss eine Reaktion folgen. Also, ich freu mich natürlich, wenn meine Community so reagiert. Hey, mit Tipps und das und jenes. Ich sag's euch ganz ehrlich, da bin ich zu alt dafür. Ich mag nix mehr lernen. Entweder kann ich's oder ich kann's nicht. Wow, das war aber ein toller Pass, Gegner. Der war ganz stark, der war ganz stark. Du bist ganz weit vorn. So, Padre geht wieder alloa. Ich weiß nicht warum, aber er geht alloa. Padre, ah, fast. Pass Obacht vorm Karma. Was für Karma? Pass Obacht vorm Körper. Nicht vorm Karma. Da wollt er zu viel. Padre, einmal is gut. Einmal is gut. Was du? Was sag ich denn? Was sag ich denn? Zünd einfach mal hin, vielleicht fallt er uns mal vor die Füß. Dann fallt er uns vor die Füß, wenn die hinzünden. Sehe als Vorlage. Sehe als Vorlage. Okay? Gute Aktion jetzt. Schau, und schon hat man wieder Bock auf FIFA. Ja, da kannst du hinzünden, was du möchtest. Hör mir doch auf. Hör mir doch auf. Ich hab doch schon vor 100 Jahren gedrückt! Der Ball ist weg. Lol. Aus dieser Konterchance können sie nichts machen. Lol, lol. Okay, wie kann jetzt da der Gegner den Ball kriegen, das gibt's ja nicht. Wieso hab ich eigentlich dann bloß eine 5:2er Wertung, wenn ich quasi gerade eine Vorlage geliefert hab, weil das Spiel wieder zu behindert ist, dass es erkennt als Vorlage? Weil's ein EA-Spiel ist halt. Ja, dann netz ich halt auch noch schnell. Dann netz ich halt nochmal schnell, damit ich mir eine bessere Wertung hol. Halt dei Maul! Halt dei Maul! Achtung, Durchsage, der Birger hat genetzt jetzt. Einseitige Nummer. Sie liegen ganz klar vorne. Jetzt fangen sie das Grätschen an. Ah, das ist schön. Das ist übrigens auch eine Geheimformel in CS:GO. Wenn du mit gewissen Aktionen einen Gegner zum Ragen bringst, hast du gewonnen. Oft so. Das ist fast in jedem Spiel so. Oh, jetzt kassieren wir noch eins. Ja, da müssen wir aber mit. Padre, gehen wir mit null. Gehen wir mit null. Halt, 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 halt. Jawohl! Jawohl! Schönes Ding, schönes Ding. Jawohl, nochmal die Grätsche. Ja, die haben ja noch 100-mal schlechter bei mir. Die haben ja noch 100-mal schlechter bei mir. Ja, Frustfouls. Sagt alles, sagt alles. Zerstört haben wir's. Ja, da geht der Vollbier-Score mit 4:0 vom Platz. Der Vollbier-Score geht mit 4:0 vom Platz, Kind. Da spielt er foul, obwohl er schon gelb Ja, da spielt er foul, obwohl er schon gelb gesehen hat. Und das könnte so etwas wie die letzte Warnung gewesen sein. Oh, jetzt gibst du mir mal den Ball, dann netz ich da mal rein. Ich darf so gern reinnetzen. Weißt du, hab ich ein Tor auch noch geschossen, dann kriegt man so eine 6,5er Wertung. Damit, Spiel, du bist wirklich das dümmste Arschloch, das umeinander rennt, gell? Wer ist lila? Wer ist lila? Da hättest du schon 40 Mal abgeben können und du weißt es. Bloß weil wir jetzt 4:0 vorn haben, heißt das nicht, dass wir jetzt ein Tor können, was wir wollen. Lustigerweise wollte ich grad da, was ich will. Oh, der Torwart schon wieder. Jetzt ist natürlich gerade in diesem Moment FIFA das beste Spiel, das seit langem rausgekommen ist. Das ist wirklich brutal, wie gut das Spiel ist. Nein, der Padre nicht! Padre nicht, lass uns zu null gewinnen, bitte! Padre, bitte! Padre! Gib mir jetzt den Ball! Das war der Schlusspfiff. Das Spiel ist beendet. Einseitiges Match. Klarer Sieger. Vollbier-Squad! Ja, ganz genau so. Sie haben das Spiel eindeutig beherrscht und damit verdient. Der Techno Rocker schreibt, im Vergleich zu mir bist du Weltklasse, Alter. Dann musst du wirklich so unterirdisch schlecht spielen. Das ganz aus, jetzt weiß ich's auch nicht. Die haben noch eins oder einen Schmerz. Da schreibt's ein in den Chat. Entweder Hashtag noch eins oder Hashtag Schmerz. Was gefühlt öfter kommt, das tun wir. Bis um 10. 20 Minuten hammer noch. Ab in den Chat, los geht's. Aufstiegsmatch, Brezen. Alter, hau do mol zwo Brezen eina mit Servus, habe die Ehre. So, währenddessen geh ich do mol in den Spielenmodus. Aufstieg, Schmerz, noch eens, bleed, Schmerz, Schmerz, spui ma Aufstieg. Weil das is Aufstiegsspiel. Bei 9 Punkte, oder wie? Jo, jeden Sonntag 8 Stunden NFL schauen auf vier Screens mit Barbecue. Ernsthaft? Geil! Keine Ahnung, hört sich gut an. Wenn du da Spaß dran hast, natürlich. Ich kann damit nix anfangen, weiß ich nicht, wie es is. Der Birko, sounds good. Vor allem der Barbecue-Teil hört sich verdammt. So, was is jetzt genau eigentlich mit Chat, is, glaub ich, hängen geblieben. Das brauchst mir nicht erzählen, dass da keiner mehr was schreibt. Noch eins, Schmerz, noch eins, eins, Schmerz, Schmerz, noch eins, noch eins, noch eins, Schmerz, Schmerz, noch eins, noch eins. Was soll jetzt das sagen? 50-50. Eins noch, du bist besser wie ich, weil ich nicht weiß, wie man einen Controller hält. Ja, ich eigentlich auch nicht. Auf FIFA online kaufen, sicherlich kann man das. Schmerz, Schmerz, Schmerz. Schmerz, eins. Noch eins, Schmerz, Schmerz, noch eins. Da war jetzt definitiv mehr Schmerz. Ich bin ein Rasensprenger. Ich hab noch einen 14 Sekunden von und für dich. Link kommt. Was, was, was? Mein Chat is hängen. Da wird er angezeigt, aber da kann ich nicht anklicken. Schmerz, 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 noch. Also es ist massiv. Massiv ist das. Hält man den mit drei oder mit zwei Fingern? Ich glaub so. Ah, ich hab verloren. So, jetzt mal Chat. Witch Whisper, noch eins, Schmerz. Ja, ich glaub, dass der Schmerz überwiegt. Ich glaub, dass der Schmerz. Kinder, ich glaub, man soll aufhören, wenn's am schönsten is. Man soll aufhören, wenn's am schönsten is. Oder wir machen's einfach so. Schauen wir, ob überhaupt noch Leute da sind. Ob noch einer einerkommt. Vorher muss ich mir. Echt dieses Aufstiegsspiel. Echt dieses Aufstiegsspiel. Dann machen wir 10 Minuten Schmerz. Ist das ein Deal? Ist das ein Deal? Hätten wir noch mal, wenn nichts geht. Der Ton ist ab und zu, der Ton, oder doch mit dem Ton hängt ein wenig. Mein Chat hängt ein wenig, alles hängt ein wenig. Bitte, der Ton hat Probleme. Ich weiß nicht, was los ist. Birger, was geht? Hashtag noch eins, Mister Riedl. Vergelt's Gott für den Fünfer. Birger, wos geht, Hashtag noch uns. Eins dun ma noch. Und dann hauen wir Minimum noch 10 Minuten Schmerz ein über irgendwas, was wir am Mittwoch spielen und deren und was weiß ich. Und ich bin für The Sims. Irgendeine Assi-Bude aufmachen, wo bloß gekifft wird. Was, sobald ich ein bissel vom Mikro weggehe, ist der Ton weg. Ernsthaft? Bei mir schluckt aber alles ganz normal aus. Ich weiß nicht, was los ist. Ja, ich glaub auch, dass ich zu leise red. Achtung, Achtung, Durchsage. Ich bin unschlüssig, ob ich laut genug vernommen werde. Hallo? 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 Also, wir haben ja theoretisch noch einen Platz in der Mannschaft, aber drauf geschissen, Herr Padre, los geht's. Fangen wir mit dem. So. Was ist, Birko? Dein Mikro hackt. Ich glaub, es hackt. Birko, danke dir. Jetzt reißt's mir den Kopf, wenn ich da einschneide. Ja. Nachbar klopft. Der Nachbar klopft an meiner Wand. Ich bin ein The cake is a lie. Ich hab keine Nachbarn. Alle, die haben noch eins. Hashtag geldgeiler Wichser. Danke dir. Suche nach Spiel. Wo hammer? Gichteltröte hammer aa noch. Das scheiß Jagdhirndl is der geilste Scheiß. So, es war jetzt so geil, wenn mer noch eens gewinne und net Vollgas auf die Fresse kriegen. Das dät mich sehr in meiner mentalen Verfassung unterstützen. Wenn net, Kinder, dann soll es nicht sein. Ja? Dann hat's der Vollbier-Squad einfach nicht verdient, dass er aus dieser Elo-Hell jemals rauskommt. Team Jagdhirndl. Wer hat ihm denn das Drum wiedergeben? Der hört doch damit nie wieder auf. Ja, das hab ich mir selber gekauft. Hab ich von der Steuer abgesetzt. Ja, da gingen meine Spendengelder hin. Spendengelder investiert in Megafone. Best shit, Alter. Das Einzige, was noch geiler ist, ist Folgendes. Und zwar, wenn man das Ganze kombiniert. Manchmal frag ich mich selber. Herr Riedl, vergelt's Gott für den Euro, falls du da irgendwie eine Nachricht drunter geschrieben hast, dann hat sie's verkackt. Oh, es geht los, geht schon los. Na, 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 na! Na, mein scheiß Controller geht schon wieder nicht. Ey, Spell ohne Scheiß, wie wär's einfach mit Fick dich in deinen behinderten Arsch, du Drecksspui. Ton hab ich aa keinen. Are you serious? Guter Vorstoß da jetzt. L, K, J. Sie verlieren den Ball. Da müssen wir mit der Tastatur spielen, es hilft nicht. Wo hammer? Ich weiß nicht, mein Gott. Ich hasse dieses schlecht gemachte Drecksspiel so hart. Das ist brutal. Wenigstens hab ich jetzt mal rausgefunden. Did you turn it off and on again? Ja. Okay, da kann man grätschen, das ist gut. Okay. So. Also, ich bin nicht ganz useless, ich weiß ungefähr, wo man passt, und ich weiß, wo man schießt, das muss gelangen. Für mehr gelangt's nicht. Kinder, für mehr gelangt's nicht. Chance zum Konter jetzt. Alter, FIFA mit der Tastatur. Fuck my life. Fuck my entire life. From the start to the very end of it. Ich weiß übrigens, wo man schießt, also Leertaste, Leertaste kann ich drücken. Leertaste kann ich drücken. Guter Einsatz, Ball ist erstmal wieder weg. Okay, Leertaste ist auch der Zweikampf. Das krieg ich grad noch hin. Das krieg ich grad noch hin, mein Gott, Alter. Wenn jetzt ein Tor machst, bist du FIFA-Gott. Okay, ich werd mich anstrengen. Ich werd mich anstrengen, Kinder. Hört euch nicht ab, ich werd mich anstrengen. Padre, nicht wütig werden. Unten! Schick ne! Zu spät. Zu spät, Kinder. So, ich muss mich jetzt ein bisschen konzentrieren, weil mit der Tastatur ist das doch nicht so einfach. Wer hätte das gedacht? Weil ich lauf umeinander wie der letzte Spacken, schau mich an. Ich kenn bloß zwei Richtungen, weil ich bin Oberspacken. Oh, das war der hohe Pass. Den kriegt der Torwart. Da wenn's das viergelaufen wärst, wär's sogar ziemlich geil gewesen. Oh, das war der hohe Pass. Ich wollt eigentlich hier flacher Pass. Ich glaub, das ist K. Ich glaub, das ist K. Bin mir nicht sicher, aber ich glaub, das ist K. Ja, ja. Nimm ihm den Ball jetzt! Schönes Zuspiel. Ja, könnte was werden. Ein bisschen Glück dabei. Der Ball sah erst gar nicht so gefährlich aus, oder, Buschi? Ja, stimmt. Ich dachte auch erst, er geht vorbei. Und dann passt er ganz genau rein. Sie sind jetzt also in Führung. 1:0. Pass kommt nicht an, das muss Einwurf geben. Ich hab eine Wertung von 4,6. Ich hab noch nicht einmal was getan. Docker, vergelt's Gott, ich kann nichts lesen. Weißt, wenn ich mich halt aber auch nicht wegdreschen. Wegdreschen. Das könnte eine Gelegenheit werden. Mein Gott, ich find halt auch so geil, dass man nicht mitten unterm Spiel umstellen kann, dass ich jetzt mit dem Controller gern spielen tät. Das ist so geistig behindert, dieses Drecksspiel, das ist unglaublich. Das ist unglaublich. Ist denn das zu viel verlangt, EA 2019, ein Spiel zum Programmieren, das kapiert, mit was ich grad spiel? Das kann jedes Indie-Spiel, kann das. Jedes! Aber FIFA nicht. Padre, was war das denn? Jetzt war der Abgang war so geil. Ich bin mir nicht sicher, ob das Absicht oder Versehen war. Bin mir nicht sicher. Das Spiel ist so beschissen, das ist unfassbar. Wie kann was 2019 so schlecht programmiert sein? Wie? Hey. So. Ja, warte mal, ich muss abgeben. So. Birger, wann kommt wieder How-To? Herr Schraven, wahrscheinlich diesen Sonntag. Ansonsten nächsten Sonntag. Was war denn das wieder? Was denn wieder? Mein Gott, ey. Ich hab überhaupt keinen Bock mehr. Ich hab keinen Bock mehr. Keinen Bock mehr. Will man mal schnell was. Weißt, im Menü heraus kann ich mit dem Controller da. Da geht's. Ah, da steht da auch Flachpass, Kopfball, bla bla bla. So, jetzt geh ich wieder in-game. Jetzt geh ich wieder in-game. Und nix geht. Du bist so geistig behindert, Spiel. EA, ganz ehrlich, hoffentlich verreckt's alle an scheiß schwulen AIDS. Ich hass euch so viel. Ich hass euch so viel. Ja, hau's rein, weil dann kann ich endlich rausgehen. Schön, Padre. Schöne Grätsche, Padre. Schöne Grätsche. Der Ball ist weg und das war natürlich schwach gelöst. Ich kann übrigens tatsächlich einigermaßen mitspielen, obwohl, ob du's glaubst oder nicht, ich kriege bloß keinen Ball nicht. Ich kriege bloß keinen Ball nicht. La, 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 es macht so viel Spaß. EA, stirb an schwulen AIDS. Yay. Yay, EA. Lustiger Reim. Haha! Kann es sein, dass du im Menü vorher Controller-Art umgestellt hast, so gibt's die Einstellung nimmer vor Spielbeginn? Nein, die gibt's, ich hab das noch nie umgestellt. Noch nie. Noch nie absichtlich. Und auch nicht aus Versehen. Aber sobald man in diesem Drecksspiel einmal mit der Maus klickt, einmal mit der Maus in das Spiel ein Menü-Item anklickt, dann kapiert's nicht, dass du mit dem Controller drin bist und du kannst es nimmer umstellen. Vor allem halt auch nicht während dem Spiel. Warum nicht während? Ich versteh's nicht. EA, ganz ehrlich, du Saftfirma, du Kackbratzenfirma. Spielen wir's gleich mit der Guitar Hero Gitarre, ja. Das wird wahrscheinlich besser gehen. Was war denn das für ein Kopfball mit 400 km/h? Mein Gott, Spiel. Die offizielle Nachspielzeit. 2 Minuten sind's noch. Komplett lächerlich. So, ich hab eine Wertung von 3,4, ich bin brutal. Ganz energisch. Macht er gut. Ja, könnte was werden. Wenn das kein schöner Vorlagenpass war, mit der Tastatur! Weiß ich auch nicht. Ah ja, ja, nimm das Menü. Im Menü, da tu ich natürlich mit dem Controller, weil da geht's einfacher. Ja, jetzt geht's Spiel und jetzt geht er nimmer. Fick dich, Spiel! Weiter mit dieser Partie. Wir freuen uns auf Fick dich! In deinen hässlichen Arsch! Municipal de Ipurua. Pinke Drecksscheiße! Hauptsach ein neuer Spieler vorne auf die Schachtel draufbappt. Unglaublich. Das darfst eigentlich gar keinem erzählen. Das darfst eigentlich gar keinem erzählen. Was denkt sich EA da? Die schamen sich ja nicht, gell? Schamen sich ja nicht, ist ja wurscht. Kein Tor in der Szene, die Fans fassen es nicht und ich glaub. Ja, tolle Idee. Alles klar, fick dich, Spiel. Und außer, tolle Idee, tolle Idee, einmal auf den Controller drauf zum Drucken, wo er sich einschaltet. Und geht nämlich ein lustiges Windows-Fenster auf und die haut aus dem Speicher. Also komm, Alt F4, auf Wiedersehen. Machen wir's lieber so. Ich bin so scheißgrantig, Alter. Mr. Temprams Walker, Rage Quit. Rage Quit. Ich daat's offen und ehrlich zugeben. Offen und ehrlich zugeben, wenn ich Rage quitten daat. Jetzt bin ich grad Rage gequittet. Nimmer aus dem Spiel, aber gänzlich aus dem Spiel. Schnauze voll. Das is wirklich, das is so lächerlich, das kannst du eigentlich gar nicht ausdenken. Jedes verfickte Indie-Game kriegt auf die Reihe, dass wenn ich auf die Tastatur drücke, ab sofort die Tastatursteuerung aktiv is. Dann kommt aber Electronic Arts, Milliardenkonzern, und schafft's in einem Spiel, das es seit 25 Jahren gibt, 2019, in einem verfickten Vollpreistitel für 60 bis 80 Euro je nach Plattform, schafft's nicht, dass ich während dem Spiel den Steuerungsmodus umstellen kann. Und es wirft die außer, wenn's aus dem Spiel tappst. Gott, ist das eine geistig behinderte Drecksscheiße. Ganz ehrlich, EA, das war's wieder für die nächsten 3, 4, 5, vielleicht 5 Jahre. Wir werden sehen. Da. Jetzt. Grüezi. 404, proper programming not found. Nimm die Gitarre und mach a kleine Live-Jam-Session. Schreib gleich noch einen Hasssong. Brauch ich keine Gitarre. FIFA. Fick dich. In dein hoorigen Osch. So. Best Song 2019. Ist auf demselben qualitativen Niveau wie das Spiel selber. So. Hassliebe, Leute. FIFA is a Hassliebe, das wird's für immer bleiben. Ich werd's privat weiterspielen. Aber im Stream is jetzt einmal Ruhe. We're gonna make our own FIFA with blackjack and hookers. Das war geil. Mr. Tambram, du fangst an. Dauerschrott. Schmeiß die fucking EA-CD weg. Ich hab nicht einmal eine CD. Ich hab mir's digital gekauft. Bin doch nicht bescheuert und zahl einen vollen Preis. Natürlich kaufe ich das in irgendeinem Keyseller. Was weiß ich, 40 Euro, 50 Euro für scheiß FIFA ausgib. Bin ich blöd im Schädel oder was? Birger, ich kann dich so gut verstehen. Ich war schon so oft kurz davor, dass ich irgendwas gegen die Wand zu donnern, aber ja, es ist schon mal was geflogen. Ob es Messer gegen die Wand waren, vielleicht. Ich hab immer, also ich steh normalerweise in der Früh. Hey Jodel, was kommt am Micker? Gute Frage. Sims 4. Minecraft, irgend sowas. Oh, ist der Long Dark, irgend so. Schauen wir mal. Hopp, von in der Früh. Also ich steh jeden Tag in der Früh auf, trinke einen Kaffee, spiel mir Runden TFT. Liegen da irgendwie ein paar Löffeln umeinander. Wie viel Löffeln, dass ich da hinten schon gegen das Warcraft-Poster teifelt hab. Wegen die belanglosesten Sachen. Jetzt pass auf, vielleicht erkennt man das im Stream. Da, genau da über meinem Finger. Siehst du den? Wart, genau da über meinem Finger ist so ein weißer Fleck. Siehst du den? Direkt so 1 Zentimeter über meinem Finger. Der da nicht hingehört. Kann ein Loch sein. Keine Ahnung. Oh nein, also da hat sich das Stickerl Poster ausgefetzt. Da han so, das sieht man jetzt in der schlechten Qualität vom Stream nicht. Da han so viele Löcher in dem Poster drin. Das ist unfassbar. Naja. Ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Ich hab mir mal FIFA 20 gekauft, dann steht da, Sie müssen erst das Spiel kaufen. Was? Warum? Alles klar. Ah, der Wäschekorb is weg. Ja, finally, Lisa. Finally. Der is aber noch net lang her. Simpsons Hit and Run war geil damals wie GTA, aber leck, das is aber lang her. Alter, das is lang her. Sims is tatsächlich von EA. Sitz i mi offiziell in Stream einer und piratisiere die Version EA. Sollen se mi verklogen, is mir scheißegal, setz i von der Steier ab. Jetzt kenne mer das, das tu i net, das kauf i mir net. Kannst vergessen, kauf i net. I hätt wirklich Bock auf die Sims, kauf i net. Is von EA, kannst vergessen. Aber Sims is besser als FIFA, ja, das is auch wieder was. Kauf dir mal ein neues Poster, Hashtag Geldgeiler, nein, das hab i zum, hätt i fast gesagt, wie alt das i bin, hab i zum 13. Geburtstag geschenkt. Amiga Minecraft, Minecraft. Ja, wenn, dann spielen wir Minecraft sowieso im Solo-Mode. I hab das Gefühl, da kommen dann auf einen Schlag zu viele Trollos. Naja. Gibt's heut noch a Runde oder hat's di kaputt tiltet? Mir hat's kaputt getiltet. I spiel heut kaa Runde mehr. I spiel kein FIFA mehr und am Mittwoch auch net. Auszeit. I hätt schon Bock auf die Sims. So is net, weil's du halt voll Scheiß machen kannst einfach. Keine Ahnung. I muss mal schauen, was kostet. I muss mal schauen, was kostet's denn? Was kostet's denn auf MMOGA? Was kostet die Sims auf MMOGA? Mit alle DLCs, weil hammer's ja. Setz i von der Steier ab. Sims. Was? 10 Euro? Inselleben, 4 Jahre? Alter, wie viel die. Alter, was? Was is so, ey, wie viel DLCs gibt's denn von dem Spiel schon wieder? Die passen gar net in die Listen ein, wo ich danach gesucht hab. Alle 41 Ergebnisse, es gibt net 41 DLCs. Du möchtest mich net verarschen, du verarschst mich. Du verarschst mich doch! Und, Alter, was soll denn? Monitoraufnahme. Schau, es gibt das. MMOGA, Suche nach Die Sims 4. Gib i ein, Die Sims 4, ja, 10 Euro. Nein, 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 so geil für 11 Euro, oder? Da is nix kaputt, drauf geschissen. Und dann kommt diese Liste. Jetzt muss ich, machen wir so. Bam. Dann kommt diese Liste, Alter. Dann kommt diese Liste. I les vor. DLCs, nur DLCs. Inselleben, 24 Euro. Vier Jahreszeiten, 17 Euro. Hunde und Katzen, 17 Euro. Werde berühmt, Add-on. Unterschied zwischen Add-on und DLCs, weiß i net. 17 Euro. Großstadtleben, 17 Euro. An die, oder mehr bei Mietsein von euch bitte? Mir legen einfach Anzeigen. Wieso kann man das net direkt? So, das legen wir jetzt einfach mal alles in den Warenkorb. Schauen wir einfach, was zusammenkommt. So, alles, was wir. Mein Gott, was is das wieder für ein Spackenscheiß da? Ja, wow, tolle Internetseiten, wo ich net als Link draufdrücken kann. Kaufen. Zurück, zurück. Jahreszeiten. Kaufen. Zurück, zurück. So, Jahreszeiten waren wir dann. Hunde und Katzen DLCs. Hunde und Katzen, Hunde und Katzen haben wir. Hunde und Katzen sind wichtig. Das ist der einzige DLCs, den ich mir kaufe, wenn's is. Werde berühmt. Add-on, Expansion Pack, Get Famous. Wo is da der Unterschied, Alter? Werde berühmt. So, dann haben wir Großstadtleben. Das is wieder ein Add-on. Steht da drüber Expansion Pack. Warum haben die manchmal pink und manchmal blau? Hat das eine Bedeutung? Weiß das jemand? Haben wir irgendwelche Sims-Spezialisten im Stream? So, wir haben ja jetzt schon bei 103 Euro. Für 5 Millionen Jahre alt Spiel! EA! Fuck you, EA! Fuck you, Electronic Arts! Das is aber ein Witz! An die Arbeit. Haben wir An die Arbeit? Haben wir An die Arbeit? Haben wir das Add-on schon? Haben wir das Add-on An die Arbeit schon? Nein, haben wir natürlich nicht. Okay. Brauchen wir das natürlich auch noch. An die Arbeit. Dann haben wir Elternfreuden. Elternfreuden nochmal 19 Euro. Natürlich, das legen wir rein in den Warenkorb. Rein! Rin damit! Rin damit, Digga! Rin damit! Küss dein Auge, Brudi! Leute, Die Sims. Die Sims 4 Outdoor-Leben plus coole Küchenaccessoires plus Grusel-Accessoire-Bundle. Alter, da geht's total ab. Ich weiß nicht, da ist ja das Grundspiel, das ist ja wahrscheinlich ein Bundle. Oh, mei, oh, mei. Die Sims 4 Gaumenfreuden für 16 Euro. Ja, rein in den Korb. Rein in den Korb. Rein damit! Rein damit! Alter, ham's die nicht, das is so krass. Diese drecksverfickte Abzockerfirma is so ein Hurenverein. Unglaublich. So, jetzt muss ma mal schauen. Die Sims 4 plus Hunde und Katzen Bundle. Den hammer schon. Die Sims 4 Zeit für Freunde. Get Together. Alter, für 17 Euro. Ja, natürlich! Rein damit, Diggi! Rein damit, Diggi! Die Sims 4 Vampire für 22 Euro. 22 Euro. Rein damit, Diggi! Oh, müssen wir natürlich schon in den Warenkorb legen. So. Vampir-DLC. Das geht echt nur weiter mit lauter, ich krieg. Spinnst du oder was? Der Wellness-Tag Add-on. What? Sims 4 Dschungelabenteuer DLC für 17. Sag mal, spinnst du? Die Sims 4 Vintage Glamour, das is wirklich noch mehr, ne? Für 9 Euro. Die Sims 4 plus Inselleben, die Sims 4 Xbox One Download Code, die Sims 4 Kleinkind, also das war's nochmal a DLC für 7 Euro. So, jetzt glaub ich, hammer alle. Jetzt gib dir das. 228 Euro für. Und das auf der billigen Key-Seite, Alter! Ja, sag einmal, spinnt's ihr? Also, wer kauft denn das? Wer macht das denn? Was soll das denn? Ich bin schockiert. Seriously, ich bin schockiert, das hab ich nicht gewusst. Und unten steht Seite 1 von Ernst. Tatsächlich. Da steht, da haben wir noch nicht fertig. Da steht Seite 1 von 3. Seite 1 von 3. Ah, halt doch. Das gibt's ja nicht. Das kann doch nicht echt sein. Ach, was? So, laut Wikipedia sind 28 Bundles. Laut RS Nufa, vergelt's Gott für den Euro erst einmal. Laut Wikipedia sind's 28 Bundles, DLCs, Accessoires, Packs und Add-ons und noch ein kostenloses Ding. Halt die Fresse, Alter, das darf nicht wahr sein. Das darf nicht. Wir haben noch nicht fertig, Alter. Warte mal. Wir haben noch nicht fertig. Gruselaccessoires. Natürlich brauchen wir Gruselaccessoires. Hallo, ist Halloween? Horror-Oktober? Oder was? Sonnenterrassen-Accessoires. Heilige Scheiße, wie kann ich mir die Sonnenterrassen-Accessoires entgehen lassen? Ah, ich seh Depfer auf dem Cover. 11 Euro. Da die Vollpreis zahlen. Bäh. Was haben wir noch? Outdoor-Leben. Nimmt kein Ende nicht. Nimmt seriously kein Ende nicht. Die Sims 4 Jahreszeiten Bundle. Gut, haben wir schon Bundle, haben wir. Kinderzimmer-Accessoires. Coole Küchenaccessoires. Für 12 Euro. Rein in den Korb. Das wollte ich nicht. Das wollte ich nicht. Die coole Küchen, Luxus-Party-Accessoires. Ja, freilich Luxus-Party-Accessoires. Was kostet die Welt, Alter? Kostet die Welt, Alter? Was kostet die Welt, Alter? So, die Sims Digital Deluxe Edition. Was kann die? Haben da alle drin. Schauen wir mal. Jetzt Sims 4 Digital Deluxe Edition kaufen. Bei uns bekommen Sie den Serial Code für die Aktivierung des Spiels direkt per E-Mail, bla. Bonusinhalte Digital Deluxe Edition. DLC, Partykracher, Partynacht und tolle Tierhütte. Tolle Tierhütte? Ja, nur mal um das zusammenzufassen. Ich lüg euch nicht an, steht da. DLC, tolle Tierhüte. Beinhaltet eine Sammlung lustiger Tierhüte. Ah, wo sind wir da? Mit denen deine Sims so richtig auffallen. Ja, Kruzifix, da wird wirklich dem letzten Idioten der letzte Cent aus dem Geldbeutel gezogen, oder? Ja, leck mich doch an meinem verfickten Sack. Weiter, wir haben noch nicht fertig. Wir haben noch nicht fertig. Ich möcht wissen, was kosten tät. Wohlgemerkt, das sind alles reduzierte Preise. Sehen Sie, wir haben dritten, glaub ich, bin ein bissel zu spät. Ja, grob, bissel. So Pi mal Daumen. Aber vergelt's Gott für deine 2,29. Alter! Ich bin ein Rasensprenger. Ja, Leute, jetzt chill. Bendy, du kannst dann mal The Forest spielen. Hab ich auch schon länger auf der Liste gehabt. Schauen wir mal, schauen wir mal. Ich lass mir irgendwas einfallen. Ich lass mir irgendwas einfallen. Ich möchte, dass es weitergeht. Das is awwer die totale Verarsche. So, Heimkino-Accessoires brauchen mer. 10,50. Eine damit, eine damit. Ich möcht einmal den Umfang wissen. Was krieg ich denn da eigentlich für Geld? Was is denn das? Jetzt pass mal, ich les jetzt einmal vor. Normalerweise kostet dieser DLC 20 Euro. Bin ich mir sicher, dass wenn ich jetzt in Origin einigeh, dass der immer noch zum Vollpreis anboten wird. 20 Euro, ja? Das is a halbes Triple-A-Game für den PC und mindestens, mindestens, wie soll ich sagen, a Indie-Spiel oder a mittelgroßes Spiel, PUBG hat 20 Euro kostet, ja? PUBG. Da hab ich 800 Stunden drin versenkt, okay? Und nicht a verfickter, was krieg ich da? Movie Hangout Stuff. Jetzt pass auf, was du für deine 20 Euro reduziert auf 10,50 kriegst. Jetzt Sims 4 Movie Hangout Stuff kaufen. Ausrufezeichen! Kaufen! Bei uns bekommen Sie den Key für die Aktivierung, bla bla bla. Mit dem Heimkino-Accessoires-DLC erleben eure liebsten Sims in Die Sims 4 tolle Filmabende mit Popcorn vor der großen Leinwand. Ja, is fick dei Ernst, Mann. Mit dem Key können Sie Sims 4 Movie, bla bla bla, wie Original, das kinderleichte Beschreibung, bla bla bla. Was krieg ich? Ich möcht wissen, was ich krieg für 20 Euro. Warum ausgehen, wenn man auch ganz gemütlich zu Hause Filme schauen kann? Lade ein paar Freunde ein, mache es euch gemütlich und schaut euch Filme an, die in Sims 4 Heimkino-Accessoires. Stelle eine Schüssel Popcorn bereit und sorge mit einem Film auf die brandneue. Probiere die Projektionsleinwand aus. Sorge mit der brandneuen Projektionsleinwand in deinem Haus für Kinoatmosphäre. Sieh dir 10 verschiedene Filme von der Couch aus oder schau. Was? Wirf die Popcornmaschine an. Du möchtest mir jetzt erzählen, das sind vier Punkte, die ich für die DLC krieg. A verfickte Kinoleinwand, a Popcornmaschine, entspanne dich in Outfits im Boho-Chic. Auch wenn deine Sims zu Hause bleiben, können sie trotzdem gut aussehen. Kleide sie in Outfits ein, die sich perfekt für einen gemütlichen Tag oder Abend eignen. A paar Skins halt, a paar Kleidungsstücke, okay, ja, die sind auch noch dabei, die werden mir auch noch hingeschissen für 20 verfickte Euro. Sorge für die richtige Stimmung, schaffe mit farbenfroher Deko und dekorativer Beleuchtung eine fröhliche Atmosphäre. Dann geh ich jetzt davon aus, ich krieg quasi diese Funktion, irgendeine so Gerätschaft, die ich aufstellen kann, mit Kinoleinwand, dann krieg ich die Popcornmaschine, die auch nix anderes bereitstellt wie Essen wahrscheinlich und ein paar verfickte Animationen, das war's dann. Und ein paar so geschissene Raumteile, die ich umeinander stellen kann, und das war's. Also ich, ey, ganz ehrlich, ihr schießt's den verfickten Vogel ab. Das is so lächerlich, das is so lächerlich krass. Das is so lächerlich krass. Wir haben ja immer noch nicht fertig. Dschungelabenteuer-DLC, den glaub ich haben wir schon. Wellness-Tag Add-on, haben wir den schon? Vampire, ja, ja, das haben wir alles schon. Aber wir müssen wieder auf Seite 2, Entschuldigung, Entschuldigung, mein Fehler. Mein Fehler, wir müssen auf Seite 2 von drei DLC-Seiten. So, Kinderzimmer-Accessoires haben wir, coole Küchen haben wir auch, Luxusparty haben wir, Digital Deluxe, bla bla bla. Heimkino-Accessoires, da waren wir. Die Sims 4, Reich der Magie, das glaub ich is ganz neu, kostet 22,99. Anzeigen, rein in den Korb, rein in den Korb, du. Rein in den Korb. So, was haben wir da noch? Deluxe Party Edition. Fitness-Accessoires. Ja, wie kann ich die vergessen? Die Fitness-Accessoires. Die mit Sternchen haben leider nicht von der gewünschten Menge auf Lager. Das ist mir jetzt wurscht, ich möcht wissen, was alles die kosten tät. Fitness-Accessoires, Outdoor-Leben, Vintage Glamour Accessoires DLC, Alter. X4 Foundations, was ist das? Weiß ich nicht. Oh, romantische Garten-Accessoires für 10,50. Na, 10,99, die nehm ich. Kinder, die nehm ich mit. Rein in den Korb, rein in den Korb. So, Seite 3. Oh, da ist klar. Okay, wir haben dem Ganzen zu Unrecht schlimm getan. Es sind doch bloß zwei Seiten eigentlich, okay? DLCs. So. Die Sims 4 PS4 Sonderedition, die können wir noch nicht einmal brauchen. So, jetzt gehst du mal bitte in den Warenkorb. Gehen Sie in den Warenkorb. Wo ist mein Warenkorb? Warenkorb 24, wir haben 24 Teile im Warenkorb. Halt doch dein Maul! Halt doch dein Maul! Wir kommen jetzt noch in meinen scheiß Warenkorb. Mein Gott, MMO, ja, das kann man 2019 aber auch besser machen. So, wir scrollen runter. Das dauert ein wenig, Moment, so. 362,26 Euro. Kannst du das geben, Alter? So, und jetzt ist das Zeug aber reduziert. Ja? Auf dieser Keyseller-Seiten. Muss ich jetzt dazu, das ist Reduziertpreis, Alter. Reduziertpreis. Da ist fast, außer der ganz neie, glaub ich, jeder DLC knapp um die Hälfte reduziert. Also von durchschnittlich 20 Euro auf 11. Das heißt, selbst wenn wir nehmen jetzt da grob die Hälfte von 360 Euro und legen wir nochmal 150 Euro drauf, dann zahlst du 500 für, grob, ja, ich weiß auch nicht, was es genau ist. 500 verfickte Euro für die Sims und alle DLC. Hey, 500 Euro. Haben's die, also wir haben's ja, was soll ich jetzt sagen dazu? Was soll ich jetzt da sagen dazu? Und das Krasse ist, weißt, wenn ich für 20 Euro ein DLC, haben Leut von euch Witcher gespielt? Witcher 3? Was haben die DLCs gekostet? 20 und 30 Euro? Einer 20 Euro und einer 30 Euro? Dann vergleichst du mit einem 20 Euro Sims DLC, wo ich a geschissene Fernsehleinwand, a Popcornmaschin, fünf Hosen und weiß ich nicht, was noch krieg, also nix! Vergleichst du mal mit egal was für einem DLC von The Witcher. Jetzt ist einfach das erste Beispiel, wo mir einfällt. Ganz ehrlich, fickt's euch, fickt's euch. Ich hoff, diese Scheißfirma geht zugrunde. Ich hoffe, diese Scheißdrecksfirma geht so hart zugrunde wie noch nix anderes. Und da hab ich auch kein Mitleid mit irgendwelchen Mitarbeiter, Arbeitsplatz und sonst irgendeinen Scheiß. Das ist so eine harte Abzocke, das ist wirklich nicht mehr feierlich. Das ist nicht mehr feierlich, 20 Euro für so einen Scheißdrecks-DLC, da wo du kriegst und du kriegst nix dafür. Das, was da andere Spiele per Patch kostenlos nachschmeißen, das kriegst du bei EA für 20 Euro. Ja, leck, es ist richtig übel. Tobi Gigi 90, so wie du schreibst, ist richtig hinterfotzig übel. Also die ganze Firma ist wirklich, es ist eine dermaßen, keine Ahnung. Kauf ich nicht. Kauf ich nicht. Obwohl ich Bock drauf hätt. Ich hätt Bock auf das Spiel, aufs Grundspiel für 11 Euro, da ist nix kaputt. Ja? Wenn ich's beim Keyseller kauf, dann verdient EA sowieso nix. Das war mir wurscht, aber du musst mal auf der Zunge zergehen lassen, dass diese Scheiße 500 bis 600 Euro kostet und dass wahrscheinlich, sonst taten sie es nicht tun, genügend Leit gibt, die dumm genug sind, die in dem Moment sagen, ja, mei, scheiß auf den 20er. Zum Kotzen, Alter. Das macht alles so hart kaputt. Ich hab sowieso so ein bissel den Eindruck, ich entleer nebenbei grad mein Warenkorb übrigens, falls ihr euch wundert, wo ich hinschaue und was ich tue. Das dauert ein wenig. Sims 4 Grundversion lassen wir mal drin. Und hinter mir leuchtet's EA-Logo, ja, das stimmt. Mein guter Freund Elmo. Ja. Was tun wir jetzt am Mittwoch? Was tun wir jetzt am Mittwoch? Was tun wir am Mittwoch? Weiß ich nicht. Da, vor lauter, da, meine Rage-Schiebe. Was tun wir jetzt am Mittwoch? Der Ton spinnt schon wieder. Ich weiß nicht, was da heute los ist. Obwohl, ich glaub, ich kann mir vorstellen, was los ist. Pass Obacht. Ich hab heut nämlich an einem neuen Video gearbeitet. Was ich euch schon versprochen hab. Da hab ich zum Sound aufnehmen den Grundsound leiser gemacht. So, jetzt haben wir wieder lauter gemacht. Test, Test, jetzt müsste es wieder besser gehen. Und da ich so einen Voice Cut hab, ne, der erst anspringt, wenn ich eine gewisse Lautstärke abliefert, die ich normal immer abliefert, kann's sein, dass es ein wenig huckelt. Ich glaub, dass es jetzt besser ist. Naja. Spulen mer trotzdem irgendwann mal FIFA, macht echt Spaß, wenn's bei allen geht. Ja, ich sag ja, privat werren mer schon mal weiterspielen. Wenn's ist, dann schreibt ins Discord rein, ihr kennt's aa so weiterspielen. Und ich bin hundertprozentig mittendrin, Nachmittag oder auf die Nacht einmal, spontan drin, wenn meine Kumpels im Raid sitzen in WoW Classic und ja, weißt das eh. SimCity. Muss ich jetzt da wieder nachschauen, wie viel DLCs das da gibt. Mag ich's wissen? Ich mag's nicht wissen, glaub ich. Führt euch im Chat anständig auf, Nightbot. Danke. Uh, Anno. Anno. Soll ma am Mittwoch einmal a gemütliche Runde Anno einhauen? Anno ist schon geil. Ich liebe Anno. Gönn ma Gears of War 5 spielen, bitte, sehr begeistert. Bin ich sehr begeistert. Ja, ich aber nicht. Ich aber nicht. Warum? Zu viel Geballer. Zu wenig worauf ich reagieren kann, was ich kommentieren kann, et cetera. Glaub ich, ja, ich hab's noch nicht gespielt. Glaub ich, schau ich mir vielleicht einmal an. Vielleicht schauen wir's uns mal an. Schauen wir mal. Anno war schon mal lustig, aber ich glaub, das ist halt zu langweilig. Ich bin mir nicht sicher, ich glaub, das ist einfach zu langweilig. Das ist die meisten einfach zu langweilig. Mir braucht mal ein storygetriebenes Singleplayer-Spiel, wo ich, weißt du schon. Und Visage kommt dann schon. Mister Max, vergelt's Gott für deine 3 Euro. Guten Abend, jetzt bin ich da und hab einen Rage verpasst. Das stimmt, das stimmt. Aber du kannst es ja hinten noch einmal anschauen. Der Eiton Deingruber schreibt: Witcher 3. Alter, ich hab, glaub ich, 250, 300 Stunden in Witcher verbracht. Und ich hab vor kurzem erst mal wieder damit begonnen, weil das ja doch schon wieder 4 Jahr her ist oder 4,5 Jahr her ist. Fast 5 eigentlich. Und hab gesehen, so, ich weiß noch so viel aus dem Spiel, weil ich mich so intensiv mit dem Spiel auseinandergesetzt hab, dass ich das nimmer spielen kann. Was ist denn mit RimWorld, Herr Gentleman? Da bist du der richtige Mann, das glaub ich schon. Aber ich glaub, für RimWorld bin ich mir nicht sicher, ob das nicht, das ist einfach, Alter, wer Ghost Recon Breakpoint nach den Bewertungen spielt, da wo das Spiel um einen Ingame-Shop, ein Vollpreisspiel um einen Ingame-Shop rundum gebaut wurde. Wer das Spiel spielt, er hat's nicht verstanden. Ja, dann packen wir Runden Arizona. Uh, Arizona Sunshine, wir waren das. Arizona, das war ich sehr begeistert. Herr Nusser, Arizona Sunshine. Mal sehen. Sniper Elite. Ich les, ich überflieg grad, was ihr alles schreibt, so ist zu viel. Mass Effect, Satisfactory hab ich privat schon durchgesuchtelt, dass ich's nimmer spielen mag, weil's immer dasselbe ist nach 40, 50 Stunden. Zelda hab ich privat schon durch, ja. Alles, eigentlich alles, was gibt von Zelda, alles. Mister President. Smurf, ich glaub, der Mister President, also da müssen wirklich alle Stricke reißen, dass wir irgendwann diesen hirnverbrannten Scheiß spielen. Ja, vielleicht ist ja grad das, vielleicht ist das auch grad, ich weiß es auch nicht. Also für den Mittwoch denke ich mir mal irgendwas aus, zur Not machen wir einfach irgendeinen Blödschmerz, weil's scheißegal ist. Und am Montag, wenn alle Stricke reißen und ich weiß nicht, was wir tun sollen, dann wird's halt hervorgekramt. Das, auf was alle warten. Mit das, mein ich, Visage. Da hab ich richtig Bock drauf. Nicht. Dich bei Assassin's Creed, da hätte ich schon mal Bock drauf, aber das wird wohl nie passieren. Na, Assassin's Creed ist auch so kaputt gemacht worden von Ingame-Mikrotransaktions-Scheißdrecks-Schrott und was weiß ich und ist auch immer dasselbe. Immer gnadenlos dasselbe. Eine leblose, zwar wunderschöne, aber leblose Open World zugeschissen mit Fragezeichen, wo jetzt Fragezeichen derselbe Scheiß ist. Ein anderer: Ich bin ein Schwerbehinderter und spiel FIFA Ultimate. Rainbow Six Siege, na, spielen wir nicht. Batman, ja, Batman war schon, ja, das ist auch was, was ich privat noch nicht so hundertprozentig gespielt hab. Life is Strange hab ich privat schon durchgespielt. War ich sehr begeistert davon. Vielleicht einen zweiten Teil. Mafia 3 hat eine super Story, Mafia 3 hat aber Drecks-Gameplay. Hab ich schon durchgespielt übrigens. Eine Runden Landi wieder. Nein, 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 Landi gibt's so schnell nicht. Landi und FIFA ist jetzt erstmal chill einmal. Was hammer noch? Eigentlich wurscht, was du machst, Hauptsach lustig wird's und bis jetzt war's immer gut. Bis jetzt hab ich mir aber auch massiv Mühe gegeben, soweit ich das beurteilen konnte, dass ich das richtige Spiel aussuch. Ja? Da, wo das was werden könnte. Hab auch schon ein paar Mal daneben gelangt, so ist's net. On the Noodle. Was ist mit On the Noodle? Ja, ist wurscht. So, Kinder, jetzt hammer 25 Minuten überzogen. Ich sag euch was, jetzt ist a Ruhe. Ich denk mir bis Mittwoch irgendeinen Scheiß aus. Vielleicht starte ich einmal so die eine oder andere Umfrage auf YouTube, Facebook oder sonst wo. Und dann sehen mer's schon. Dann sehen mer's schon. Vielleicht spielen wir einmal wieder Runden TFT. Warum nicht? Warum nicht, Alter? Warum nicht? Warum nicht? Wir werden sehen. Alter Verwalter, Leit, vergelt's Gott fürs Zuschauen, vergelt's Gott für alle Donations. Heit war's wieder einiges, glaub ich. Merci an alle alten Mitglieder, Special Merci sogar, weil das Wahnsinn ist, wie viele Leute das da mir treu bleiben. Das ist echt brutal. Ich wünsch euch eine wunderschöne gute Nacht. Es hat heit trotz Raid Spaß gemacht. Wie gesagt, Hassliebe, ist halt so. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr, Punkt 20 Uhr mit was auch immer das, weiß ich noch nicht. Vielleicht probieren wir einfach einmal, es wird so ein kleiner Lückenfüller, vielleicht probieren wir einmal irgendwas, was mir total wurscht ist, ob das jemandem gefällt oder nicht, aber mit dem ist einfach. Haut euch eine, lasst euch überraschen, bis Mittwoch, habit!